Sind Sie sicher? Sind Sie sicher, dass Sie das... Wo kummt der Ton her? Was is das für Ton, Alter? Was is das für Ton, Alter? Was is das für Ton, Alter? Wo kummt der Ton her? Ich weiß net. Ich hör halt nix. Ich hör halt aber aa nix. Geht da irgendwas? Geht nix? Ja, geht nix. Ich bin mir net ganz sicher. Hallo? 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 Moment, ich drink noch, ich drink noch. Ich glaub, es hat schon angefangen. Wurscht. Ja, falls ihr euch wundert, dass der Ton schon wieder komisch ist, ich muss hier ins Headset brabbeln. Ab in das Headset brabbeln. Brudi, ab in das Headset brabbeln. Ich glaub, da ist so ein kleines Löcherl, da muss ich reinbrabbeln, damit das gescheit funktioniert. Ja, wir spielen heute wieder eine Runde VR. Brr, brr. Aber bevor wir jetzt weitermachen, jetzt tun wir erst mal den Lift wieder aufzeiten. Ah, die vollgewichsten Tücher, die haben wir auch unter den Tisch rein, damit's keiner sieht wieder. Habetrt, ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Herr Bischof. Sogenannter Moi an Leonhard Vater, Servus. Na, oh, na. Oh, so leid. Aufhören zum Fragen, Alter. Servus, Birger. Anno Hana. Jetzt bin ich wie lang da? Minuten, 17 Sekunden und 50 Euro gekriegt, das sollt ich eigentlich wieder ausschütten. Hab einen Stundenlohn von 4000 Euro, das passt. Der gelangt mir, du, der gelangt mir, den nemm ich. Habetrt, ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Montag, 20 Uhr, Alter, 20 Uhr. VR-Blödsinn-Zeit, so schaut's aus. Fangen wir mal ganz klassisch an. Ganz klassisch, wie allweil. Pass auf. Brudi. So, zweite klassische Nummer. Habe die Ehre an den Hirsmann, den Bananenlader und die Jenny. Jenny! An die Frau Kertl, an den Herrn Burger, an den Herrn Seidel, an den Herrn Ecker, an den Herrn Angermeier, an den Herrn Kohler, an den Herrn Bauer, an Herr Jodl, hat dritt eins, 44 für den Zickel. An den Herrn Bauer, an den Paiser, an den Listeflieger, Listeflieger 1, an den Vollheinz, an den Mister Tobi, an den Christoph Seidel, an den Thema, an den Boris the Blade, an den Virgil, an den Toni, an den Freestyle Guys, an den Manuel, an den Florian Kohler, an den Ostbayerin. An den Ostbayerin. Daumen nach oben für Ostbayerin. Special Greets an alle Twitch-Zuschauer, da auch schon wieder ein Haufen Hörerinnen. Dann ist der Chat kaputt. Immer wenn ich anfange, Leute zum Grüßen, ist der Chat kaputt. So, wie schauen wir aus? Oh, das Galaktische Imperium hab ich auch schon lange nicht mehr gesehen. Dän, dän, dän. Du kommst voll auf deine Kosten ab nächsten Montag. Oder ist es schon nächsten Montag? Nein. Nein, ist es noch gar nicht. Wann kommt das neue Star Wars? Herr Bischof! Was? Sag jetzt an Leonhard Servus auf. Lennart! Du bist nicht der Leonhard, du bist der Lennart. Vergelt's Gott für den Zickel. Grüße vom Bischof. Brudi. Habibi, küss dein Auge. So, wo haben wir jetzt? Ich kann im Chat nichts lesen, da passiert nichts mehr, da hat sich aufgehängt. Ja, Servus, bist du im Flugzeug? Wieso bin ich im Flugzeug? Ich bin nicht im Flugzeug, das ist ein bisschen Hintergrundrauschen, gell? Da läuft das Spiel nämlich im Hintergrund schon. Sonst kackt der Sound ab irgendwie. Wenn ich das Spiel noch OBS starte, leider nicht alle gleichzeitig. Vorwärts, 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 geht's gut. Habe die Ehre und Prost auf einen guten Stream. Was haben wir da? Habe die Ehre und Prost, irgendwas mit dem Apache. Wer war das andere? Moment, muss ich schauen. Nein, das kann ich leider nicht mehr nachschauen. Wer war das? Seh ich nicht mehr. Habetrt und einen sauberen Schniepermann. Jetzt irgendwie. Der scheiß Schniepermann, der Schniepermann ist schon wieder zu schnell in Vergessenheit geraten. So, Freunde, wir spielen heute Gorn. Ja, und irgendwas ist ja schon wieder, irgendwas ist schon wieder kaputt. Ich kann im Stream nicht einstellen, was für ein Spiel das wir spielen. Ich kann irgendwas funktioniert. Weißt, jede Woche ist irgendetwas anderes. Keine Ahnung. So, ich muss euch heute schon mal darauf vorbereiten, dass durchaus sein kann, dass der Stream heute nicht bis um 10 dauert, weil man sich, ich fürchte, in Gorn fortbewegt per Knüppel. Das heißt, man bewegt sich da frei. Und wenn ich da stehe und ich bewege mich aber mit dem Headset im Spiel da umeinander, dann nimmt's die so krass, dass mir halt einfach schlecht wird. Ja? Und ich schau, dass ich so lange aushalte, wie es geht. Wir werden sehen, wir werden sehen. Ja, wir werden einfach sehen. Ansonsten ist Gorn ziemlich brutal, was ich so in kurze Videos gesehen hab. Ich hab's noch nicht gespielt, keine Ahnung. Ich hab's da gestartet. Moment, ich kann ja da mal umschalten, da so viel seh ich. Ja. Wunderschön, wunderschön, Birger, wunderschön. Ja, so viel seh ich bis jetzt, der Hintergrundsound und so weiter und so fort und überhaupt und sowieso. So, der Lüzi, wie schauen wir aus? was? Mir haben noch 5 Minuten. Mir haben noch 5 Minuten. Nein, 82, für den Euro, Brudi. So, ich bin ein Rasensprenger. Das ist auch schon lang her. Was ist mit meinem Chat schon wieder? Weil in 5 Minuten bin ich da, Chat kaputt. Mister Restream, kannst du mal bitte jetzt mal schauen, dass der Chat besser wird? Und nicht, wenn mehr wie drei Leute da mal Habedere schreiben, dass er dann sagt, ja, im Boden. Richie! Leg mal los, du Millichisser. Was? Millichisser? Millichisser? Seriously? Millich. Alter, wenn's der Millich ist, dann ich, Millichisser war nicht mit. Merche fürs Spätschicht retten. Ja, Trust No One, lange nicht mehr gesehen, vergelt's Gott für den Fünfer. In der Spätschicht schaust dir du mein Kasso. Das ist Gold wert, das ist Gold wert. Das ist schön, schön, wenn bloß drei Leute bei euch dabei sind, denen man den Abend versüßen kann, dann ist gut. Ja, der nächste brutal, so was sieht man's wieder nimmer, dass der Chat schon wieder im Arsch ist, da sind irgendwelche Smileys drin. Ich bin ein Rasensprenger. Emojis drin, die irgendwie in Trären gezogen werden, keine Ahnung, Alter. Dürfen wir heute Hosen anlassen? Heute haben wir alle Pro-Gamer, heute gibt's nur Blödsinn. VR-Spiele wären immer nur Blödsinn. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, irgendjemand hat schon wieder Geld geschmissen, was nicht angezeigt wird. Was? Der Leberkas-Bevorzuger. Guter Name, hab ich aber auch, aber warst schon mal da, ich erinnere mich. Jetzt hab ich ein PayPal und der Birger soll ja auch was davon haben. Hashtag geldgeile Wichser. Ja, das ist wichtig, dass ihr euch wegen mir einen PayPal-Account einrichtet. So, weil mich tät wirklich interessieren, ob sich jemand wegen mir schon mal, also der, wo sich denkt, ich mag auch, hat sich dann einen PayPal-Account gemacht, damit er das tun kann. Das tät mich interessieren, ob jemand dabei ist, der das da hat. Weil dann muss ich mir finally wirklich so hart ans Hirn gelangen, dass mir 14 Tage der Schädel wackelt. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Ah. Übrigens, das Rauschen im Hintergrund ist der Spielesound vom Spiel grad. Ja, bitte nicht wundern. Ich muss den nämlich schon einschalten, bevor wir überhaupt anfangen, weil sonst checkt OBS nicht, dass der Sound aus dem Kastel kommt und dann habt's gar keinen Sound. Und dann muss ich wieder umeinander scheißen und so weiter und dann gängen 5 Minuten drauf für, ja, jetzt warte mal, ich glaub, das Headset ist kaputt, setz mich auf, Mann. Weiß eh, was ist. Weiß eh, was ist. Haben wir immer hart vorbereitet in jedem Stream und um euch das bestmögliche Erlebnis zu liefern. Ah, so, wer ist jetzt da? Wir schauen mal aus. Mister Virtual! Alter, der Ton rauscht. Ja, der rauscht, das ist das Game Sound. Das ist der Game Sound im Hintergrund, da ist ein leichtes Hintergrundrauschen. Das gehört halt so. Das gehört halt so. Stimme lauter bitte. Was? Kann ich nicht glauben. Stimme lauter bitte, kann ich nicht glauben. Kann ich nicht glauben. Da muss ich mir, das glaub ich doch nicht. Da läuft der Stream seit 7 Minuten und jetzt kommt die Benachrichtigung. Nice. Mister Wosis, ernsthaft? Was für Benachrichtigung, Mister Wosis, von Twitch oder von YouTube? Red Haze TV, vergelt's Gott für deine 99 Cent, Brudi. An Mundel darfst du ja nicht schlecht reden. Wer ist denn der Mundel? Ich kenn kein Mundel, Alter. Ich kenn kein Mundel. Na, nicht lauter, sonst instant Torwart. Ist ja irgendwo der Sinn. Ja, irgendjemand, der mich kennt, irgendjemand muss ja geben mittlerweile, der mich kennt und der schon mal da war, dass man da nicht vorher Volumen voll macht. Ja, das tut man nicht. Das tut man nicht. Oh, der Meister der Pralinen Squad ist am Start, Alter. Hab ich dritt, vergelt's Gott, Alter. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott, Leute. Twitch, dass du online bist. Also bei Twitch ist das 7 Minuten hinten noch. Wenn ich live gehe, dann kommt bei Twitch 7 Minuten später die verfickte Scheiße, dass ich online bin. Seriously. Geil, Twitch. Nice. Nice. So, Donations sind zu laut. So, gut, passt. Hey Birger, weißt du jetzt schon, wo die Grundigstraße ist? Nein, weiß ich nicht. Ich hab mich nicht erkundigt, ist mir auch scheißegal, wo die scheiß Grundigstraße in Landau ist. Irgendwo im Industriegebiet hinten raus, hast du gesagt, oder? Keine Ahnung, da bin ich nicht, was soll ich da? Weiß ich nicht. Ich weiß es auch nicht. So, was haben wir noch? Der Aloysius schreibt, der Chat ist kaputt. Nein, noch geht er, noch geht er. Blablabla, jetzt pass auf, Mundel, bester Mann am Platz. Ich weiß nicht, der Mundel ist eine österreichische Legende. Ja, das sind Sachen, die weiß ich nicht. Die weiß ich nicht. Bei uns ist jeder, der einen Gerhard Polt nicht kennt. Kennt jeder, Pflicht, Alter. Pflicht, Alter, jeder. Kann ich nicht zulassen, dass jeder, der da herin ist, mich kennt, aber einer von euch nicht den Gerhard Polt. Kann ich nicht zulassen. Ist irgendjemand da, der nicht weiß, wer der Gerhard Polt ist? Vor allem auch ein Österreicher. Ja, da wo's durchaus sein kann, dass man vielleicht den Polt nicht kennt. Ja, aber der ist eigentlich schon so massiv bekannt gewesen, dass du sagst, Alter, wer kennt den Polt nicht, Brudi? Brudi, wer kennt den Polt nicht? Das ist der Großmeister der bayerischen Comedy. Der für immer und ewig unangefochtene Großmeister der deutschen Comedy. Bayerischen Comedy, Entschuldigung. Ja, der deutschen Comedy auch, weil was da für Affen umeinander rennen, das ist auch nimmer normal. Da gibt's keinen Lustigen gibt's mehr. Seitdem der so Mundschuh aufgehört hat mit seinem Stand-up, mit seinem Hassprediger-Ding, gibt es keinen Lustigen mehr. Richtig Lustigen. So, Chat ist wieder kaputt. Ja, ich tät vorschlagen, wir fangen mal an, oder? Keine Ahnung. Es ist 10 nach. Ich will's ein bissel auszögern, weil mir wird garantiert schlecht. Ich garantier's euch. Mir wird hundertprozentig hier Motion Sickness anfallen und spei ich erst mal im Boni und dann muss ich ins Bett. Dann muss ich ins Bett. Ja, dann kommt Mom, haut mir noch einen nackerten Arsch wie ein kleiner Bub und dann, naja. So. Ja, dann richten wir her, oder? Ich trink ein Schluckerl. Da werd ich halt öfters einmal ohne Zwiebeln, weil das Wasser, das, wie soll ich sagen, da ist Wasser drin. Wenn die Frage wieder kommt, das heißt ja halbe nicht. So, ja, dann speist du mal das Ding und saufst da halbe. Wünsch dir echt viel Spaß dabei. Viel Spaß, Alter. Da kommen schon die Zitate. So was wie du gehört da mit der Scheißbierschnauze! Er ist der Geilste. Er ist einfach der Geilste. So, jeder, der nicht weiß, wer der Gerhard Polt ist, kriegt eine Hausaufgabe bis zum Mittwoch zum Wissen, wer der Gerhard Polt ist. Ende der Ansage. So, jetzt müssen wir da umbauen. Da müssen wir umbauen. Hallo. Müssen wir umbauen. Ja, du, das ist nix mehr. So, dann haben wir jetzt so da, ja? Hier, Brudi, kannst du hier neidabt, nausdabt. Das, der, wo nehmen wir den, wo, jetzt bin ich, weißt du mehr, ja, da steht mit Beitel drin. Was ist denn jetzt? Jetzt bleibt am Mikrofon hängen. Oh mein, mein Birger, da fällt's wieder himmelweit. Ich brauch ein größeres Zimmer. Kinder, ich brauch ein größeres Zimmer. Das ist alles, das ist zu wenig. Zu wenig. So, Chat ist schon wieder hängen geblieben, aber den kann ich jetzt eh nicht mehr lesen. Chat kann ich nicht mehr lesen. So. Da einer. Ist er da noch im Beitel drin? Ich glaub nicht. Warum hängen mir schon wieder lauter Haar im Pfotzen? Da, hier, Wamperl. Schönes Wamperl. Schönes Wamperl. Jetzt mir gaff. Jetzt mir gaff. Der Fitch Music schreibt, Beast Inside soll super handig sein, Alter. Wär vielleicht mal was für die Horrorwochen. The Beast Inside steht als nächstes Horrorspiel auf der Liste. Falls es jemanden interessiert übrigens. So. Jetzt schalten wir da mal den Hami um. Und da tät ich vorschlagen, setzt man mir den Hami auf. So, der Lü. Servus, grüß Gott. So, seht ihr, hoppala. Fangt schon. Ich muss mich heut schon mal vorab entschuldigen. So, wo sin meine Controller? Controller, wo hab ich die hingelegt? Da. Ah, nicht. Au, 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 au. So. Das tun wir den Schund da her. Was liegt denn am Boden? Warum liegt da was am Boden? Jetzt pass auf. Bin ich da einigermaßen im Bild? Ja, hat das alles seine Richtigkeit? Ich mein schon, ich mein schon. Wenn nicht, dann muss halt irgendjemand mit einem Zehner schmeißen. Nein, halt's ei Maul. Halt's ei Maul. So, Kabel herrichten. Da sind wir schon. So, was ist Gorn? Ich weiß bloß, dass Gorn ein Gladiatoren-Arena-Prügler ist. Das ist auch schon alles. Grafik ist sehr comichaft, gefällt mir gut im ersten Augenblick. Move hand here. So, ich seh nicht einmal meine Controller. Sind die überhaupt eingeschaltet? Brudi, sind die überhaupt eingeschaltet? Jetzt halt. Jetzt halt eingeschaltet. So, seh ich meine Hände? Hallo? Hallo? Hände! Ah, da ist einer. Das ist aber ein Vive-Controller. Ich hab kein HTC Vive. Ah, jetzt. Kann ich jetzt was? So, was haben wir da? Ja, ich hab aber keine Vive-Controller. Was soll ich machen, guter Mann? Was soll ich machen? Ich weiß es nicht. Bin ich da irgendwo, bin ich da mittig? Bin ich da mittig? Jetzt pass auf. Das seht ihr nicht, das hab ich schon rausgefunden. Ich seh da meine Wände, ja. Ich weiß genau, wie weit dass ich da umeinander hauen kann. In der Richtung, glaub ich, müsst ihr sein. Das weiß ich später nimmer. Und wenn ich da, jetzt pass auf, ja, so weit komm ich, so weit komm ich irgendwo, da fangt an die Wand an. Wunderschön, wunderschön! Alles neu konfiguriert, wunderbar. So, move hand here. Ah, press and hold to grab world. Ich mag aber die World nicht grabben. Who the fuck wants to grab the world? Hold and pull. Oh! Die Alek, Alter. Okay, hab schon verstanden. Okay. Also ich zieh mich quasi selbst durch die Welt. Das heißt, ich mach so, Alek, dann nimmt's das so krass, wenn, siehst du das? Dann nemm ich jetzt die Welt da so. Dann kann ich mich da so viere ziehen. Dann nimmt's das so krass im Schädel. Was ist denn jetzt passiert? What the fuck? Oh. Ich habe Fäuste! Ja, man kann aber leider net mit dem Finger zeigen. Schade, schade, Gorn, schade, Gorn. So, und das ist das Anstrengende, sich da so fortzubewegen. Aber es geht einigermaßen. Es geht einigermaßen, das tun wir jetzt ein bissel. Da kann man voll schnell sein, so. Leck, Alter, das fickt dei Hirn anders weg. Das ist so schad. So viel Leit haben da keine Probleme damit. Das ist so schad, dass mi das so krass nimmt, dass man da so, mir wird jetzt schon schwummrig, Alter. Ja, keine Ahnung, jetzt werden wir uns da mal in die Arena bewegen müssen, hab ich das Gefühl. Sound, hammer, ist bei euch eigentlich Sound? Ist bei euch Sound? Ja, ich denk schon, oder? Ja, wird schon passen. Wird schon alles seine Richtigkeit haben. So, jetzt wahrscheinlich da mal den Hebi wirbeln. Oh. Ein, aus. Hopp. You think you are special? Do you even know fight? Make a fist and show you know fight. Make a fist and show you know fight. Was for the fuck, Alter? Jetzt kann ich net mehr gescheit Englisch, aber. Salute me and fight. Salute me and fight. Jetzt? Jetzt? Schau seine Füße, Brudi! Ja, so nicht, mein Freund! Alter, ich hab da blaues Auge. Alter, was bist denn du für Spacken? Schau dich mich an! Raise your hands. Victory is yours. Alter, ich hab ihm grad einen Arm ausgerissen! Wo bin ich denn jetzt? Also, das war dieses Tutorial. Okay, wenn ich beim Tutorial schon einen Lachanfall krieg, dann weiß ich's auch nicht. Was ist jetzt dieser? Quality Options, Movement Options? So, jetzt schauen wir gleich einmal, ob's da eine Möglichkeit gibt, dass man sich teleportiert und nicht so umeinander zieht. Movement, Grab and Pull. Movement, Touchpad. HMD Orient, was ist das? Oh, leck. Oh, ganz schlimm. Oh. Das ist genau, oh, leck. Das ist genau das, was ich mein. Das ist auch in Blade and Sorcery so. Ich hab da quasi so einen Steuerknüppel wie am Controller und mit dem bewege ich mich fort. Und wenn ich halt da steh und mich da aber bewege, Alter, ich kotz sofort am Boden her. Ich kotz sofort am Boden her. Weg damit. Touchpad, Controller Orient. Ja, es ist dasselbe. Es gibt kein Teleport. Strict Chaperoned. Keine Ahnung. Comfort Mode. Was ist der Comfort Mode? Ach, da wird das Sichtfeld kleiner, damit einem nicht schlecht wird. Ja, das ist nicht schön. Da speib ich lieber am Boden her. Egal, ich mag jetzt kämpfen. Ich mag Leut Arm ausreißen, Brudi. Was ist jetzt da? Das ist so gestört. Was tust denn? Ich mag wieder drauf. Das ist so krass, das fühlt sich so. Ich möcht euch gern das Gefühl, ich glaub, ihr habt's in der Richtung. Ich möcht euch so gern das Gefühl vermitteln, wie sich das anfühlt, wenn das Teil nach oben und unten fährt und du da stehst und dein Körper kapiert's einfach nicht. So. Naja. You think you have what it takes to survive? Win your first challenge. Then you will become a fighter. Hold your weapon and salute. Hold your weapon and salute! Brudi! Hail to the king! Was ist mit deinen Augen los, Alter? Achtung! Ich wusste nicht, dass er geht. Ah! Was ist mit meiner Keule? Ich hau dir deine Kischtelhaxen an, du fetter Volldepp! Jetzt hier. Alter, was ist dein Problem? Alter, ich stirb. Habe die Ehre und hau einfach alles ZAM, wie immer Daumen hoch. Wer immer das war, merci dir. Ah! Hau dei Haxen an, du Spacken! Wie krass sich das anfühlt. Kann ich da blocken? Ich kann wirklich blocken, schee. Bumm. Is das gut gemacht, Alter! Was that difficult for you? Do you want to quit? It would be easier. Go on. The door is there. If you're not a coward, take up your weapon and salute us. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich steh in einem Blutmeer. In einem Meer aus Blut. Und, oh, leck, schauen die komisch aus. Okay. Brudi, jetzt geht's ganz anders. Keule akimbo. Alter, das Spiel is. Alter, wie geil, dass auch Blutflecken da han, wo ich draufhau. Oh, mein Hax! Warte mal. Jetzt mal schauen, wo meine Mauer ist. Best game ever. Tu mir den Arm her. Oh, mit dem Hack. Ja, passt. Rein in den Arsch! Tu mir jetzt dein Haxen nochmal an, du. Ja. Das ist, glaub ich, nicht Sinn und Zweck des Spiels. Aber. So ein Blödsinn. Au! Ich brauch ein Sauerstoffzelt, König! Schick mir Opfer! Oh, nur der Schädel, Alter. Haben wir schon gegen die Wind gehauen? Eine in Popo! Brudi! Oh, man kann sich nicht ducken, du Arschloch! Was ist jetzt? Na! If you're not a coward, take up your weapon and salute us. What the fuck, Brudi? So, Kinder, jetzt gibt's aufs Maul! Zeit für einen Scheiß da! Wieso kann ich nimmer gehen? Ich kann nimmer gehen! Kann man das? Come at me, bro! Du haust dich doch selber kaputt. Alter, ich muss so viel schnaufen in erster Linie. Das ist so. Ja, halt's Maul. Was ist denn jetzt? If you're not a coward, take up your weapon and salute us. For King! So, jetzt geht's her, jetzt scheißt sich einer. Ah, das verfehlt den Zweck eines Schilds, du Dottel. Arbeiten. Hacks to your face! Oh, leck, das geht! Oh, leck, Alter! Spinnst du? Lol. Lol. Many fighters get to see a good fight. Not many get to see the sun set. Take up your weapon and salute. Da kriegt der Bockfotzen Apache eine ganz neue Bedeutung, Kinder. Salut! Und da kommt bloß einer. Nope! Nope, nope! Wo geht's hier? Hau rein, Brudi. Tja, keine Arme, keine Kekse. So, Kinder, mit dem nie wieder was anderes. Was, ich hab sogar Also, wer programmiert denn so einen Blödsinn? Au! Was ist denn dein Problem? Du hast keinen Fuß mehr, Alter! Echt jetzt? Teabag to your face, bitch! Oh, da kommt noch einer. Maul! Spacken! Yes, you can kill. So can every fighter. Victory! None of you are special. Only one will fight my champion. Das war der Salute us and prepare to fight free for all. Free for all? Da gehst her. Kann kommen, wie er mag, ich hau alle aufs Maul. Salut! Hier, en Bockfotzen Apache für jeden. Da ist er. Ja, da bist du. Kannst gleich wieder heimgehen. Maul, Maul. Stark, genau. Fehler. Ein Popo. Auf jetzt. Auf jetzt. Auf jetzt. Auf jetzt. Auf jetzt. Auf jetzt. Wie kommen denn da noch? Die hauen meine ganze Wohnung kaputt, ich seh's jetzt schon. What the fuck is this? Okay. Okay, Brudi. Hey, pass mal ein wenig auf, wo du da umeinander fuchtelst, du Spacken. Ein Arsch! Wo ist der? Dinosch. Ins Gsicht. They are all dead, but you remain. Now your final challenge. Singen wir bitte. My champion is savage. Was is jetzt? Wild, like animal. You are nothing. Take up your weapon. Salute and brace for Crazy 2. Ich verstehe. Was zum Teufel, Alter? Was tut die Möwe da? Was tust du? What? What? Fang? Du fangst! Okay, doch net. Was is jetzt? Salute and brace for Crazy 2. Wer immer des is. Kann ich da noch ein Sauerstoffzelt haben? Ich schwitz wie, als hätt ich 4 Stunden Sport gemacht. Alter, du hast Nunchakos! Wieso hab ich keine Nunchakos? Okay, Brudi. Nope, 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 nope. Beta oder Limki. Bum, bum. Und des soll Boss gewesen sein. Impressive. Raise your fists and have your victory. Wart einmal. Was war's das schon? Kann ich net glauben. Gibt's da bloß drei Level? Kann ich net glauben. Was is jetzt? General. Achilles. Berserker. Da glaub ich, waren wir grad. Ich check überhaupt nix. Is von euch überhaupt noch irgendjemand da? Okay. Lass mich mal schnaufen. Ich brauch Sauerstoffzelt. Kinder, ich bin der unfitteste Fettsack der ganzen Welt. Ah! Ja, wo gehen wir jetzt rein? Keine Ahnung. General, waren wir mit dem General grad? Ich glaub, General waren wir grad. Achilles, Achilles hört sich doch gut an. Aber da war ein Beitel dran. Schauen wir mal, jetzt pass auf. So, da wird mir überhaupt nicht schlecht. Den haben wir grad, den haben wir ja grad. Was, ach, kann man dem das Herz ausreißen? Man kann dem guten Herrn das Herz ausreißen, muss ja mir jemand sagen, wieder. Das muss ja mir jemand sagen. Dann gehen wir jetzt, wo gehen wir jetzt rein? General. Position is everything in the arena. Can you kill your enemies from far? Pick up bow and salute me. Boah, wie geil. Boah, wie bombengeil ist das. Alter, ist das geil. Boah, leck, ist das geil. Boah, leck, das ist das Geilste ever. Halt doch dein Maul. Ich muss ja die Pfeile wieder aufklauben. Brudi! Wenn ich ihm den ausziehe und mach's wieder Legolas? Okay, geht nicht. Alter, ist das geil gemacht. Ja, bist du deppert. What? Nein, Alter, ich hab keine. What the fuck, Brudi, ich hab keine Pfeile mehr. STS! Spinnt ihr alle? Ich hab keine Pfeile mehr! Position is everything in the arena. Can you kill your enemies from far? Pick up bow and salute me. Alter, das is so bombengeil gemacht. Das is nicht mehr zum Aushalten. Alter, das macht so viel Spaß, dass ich gleich einen Schlaganfall krieg. Fuck, Brudi! Wieso bin ich jetzt? Ach, ich darf wahrscheinlich keine Keule nicht. Position is everything in the arena. Can you kill your enemies from far? Pick up bow and salute me. Das funktioniert. Jetzt hab ich keine scheiß Pfeile mehr! What? Es kies! Es kies! Ah! Jetzt hau dir en Pfeil auf den Kopf, du Arschloch! Jetzt hab ich kein Pfeil mehr! Oh, ich hab kein Pfeil mehr! Oh. Das is für gar nicht so einfach. Position is everything in the arena. Jetzt her, Mist, Motherfucker! Can you kill your enemies from far? Pick up bow and salute me. Ich lauf ganz schön davon. So, jetzt kommt's. Lauf ganz schön da davon. Dann wirf ich den weg. Nimm den. Nein! Ich lauf ganz schön davon. Jetzt bin ich schon wieder da. Wie soll ich denn die umbringen? Ich hab grad fünf Pfeile. Position is everything in the arena. Can you kill your enemies from far? Pick up bow and salute me. Boah, das geht so gut. Ultra cool, Heinz Gangster-Modus. Über den. Es kies! Es kies! Muss mich konzentrieren, Kinder. Du mit deinem Scheißschädel, du Spacken! Geh weg! Geh weg! Ein Pfeil! Gib mir ein Pfeil! Straight to your face, bitch! Now, a true test of your dexterity. Den kannst du haben! Den kannst du haben! Raise your fist and salute the crowd. Sauerstoffzelt. Du Wichser. Geh weg. Das ist weg. Boah, leck, was hab ich da? Boah, leck, was hab ich da? Alter, was? Brudi. Das geht überhaupt nicht! Da steht wieder was. Eine Bombe. Wie geht denn das? Nicht sterben. In Saumkorb. Oh, shit. Ganz schnell weg. Gib's aufs Maul! Interesting style. Unconventional, but it worked. Jetzt muss ich mal testen, wie das mit dem Messer wär. Ich bin so hochkonzentriert, weil das alles so schnell geht. Let's see how you handle advanced weaponry. Salute us and kill your enemies. Salutas and kill you. Oh, was hab ich? Oh. Und jetzt? Oh, leck. Oh, ist das geil gemacht. Oida, ist das geil gemacht. Acceptable performance. Now you must put your tactics to the test. Ich fühl mich wie in Diablo, die Dämonenjäger in den Dingen. Receive your gift. Salute and begin the free fall. Was für Gift? Okay. Free for all. Wo sind jetzt meine tollen? Ich mag. Ja, gut. Salut! Können Sie selber die Pfeile ausziehen? Wir gehen jetzt da. Ohne dass ich den Pfeil verliere. Das Bogenschießen fühlt sich so real, oder? Das ist brutal. Ich geb's euch von hinten. Ha! Lol! Mehr Pfeile, mehr Pfeile für den Birger. Eins ins Gesicht. Grütze, Alter. Headshot! Wir gehen Treffer. Das ist wie beim Bogen, ey. Ich hab mir das irgendwie nicht vorstellen. Oh, oh. Hochsitzen, Apache! Boom! Boom! Rudi, da gehst her! Boom! Hinter den Sack mit dir! Boom! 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 Boom, boom, auf Wiedersehen! Boom, auf Wiedersehen! Boom, auf Wiedersehen! Nope. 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 The fight is over. My champion is ready. Schießt beide Haxen weg. He commands a legion using brilliant strategies. Meanwhile, you are still a lonely fool. Raise your shield and face the general of archers. Kommen die Waffen aber schon hin? Jetzt, was ist das? Nein, Waffen sind das Beste! Uh, ein netter Hammer. Ja, Gummihammer. Oida. Schau hier, da kann man sich das grad auch nehmen? Kann man das nicht grad nehmen? Raise your shield and face the general of archers! Jetzt wieder rein, jetzt ins Loch hinten, du Zigeuner. Oh, da haben wir. Fuck, da haben wir, das hab ich gesehen. Das hab ich gesehen. Raise your shield and face the general of archers. Ja, ich bin der General of Archers. Ich bin der General of Gummihammer into your face. Ja, los geht's. Danach ein Sauerstoffzelt, das sag ich schon. Du Arschloch. Wenn jetzt eine Police. Yes. Yes. Schleich, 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 schleich. Also nimmer viel übrig. SKS! SKS, du bist hier! SKS! Ja, geh weg! Und kommt da einer vor? Kommt da einer Obelix, Mann, wollte ich grad wissen. SKS! Hey, zwei mit Zigeuner! Ja, tschüssi! Ja, wir bekommen den dann hoch! SGS! SGS! SGS, ja, ja, ich will den SGS mit den Birger. Anhalten! SGS! Anhalten! Das ist der Lungenflügel, das hab ich im Surgeon Simulator gelernt. SGS! SGS! Na, so, Mann? Na! Ja, Alter, wie viel von den Idioten muss ich da umbringen? Raise your shield and face the General of Archers! Kinder, das ist mir zu anstrengend. Ich bin zu alt, zu fett und zu unfit für den Scheiß. So, jetzt hau ich erst mal dir eine aufs Maul, bevor deine Zigeuner da unten rumtanzen. Komm jetzt her. Du Saudepp. Ja, ja, bla, bla. Aufs Maul. Aufs Maul. Aufs Maul. Aufs Maul. Impressive. Was ist? You are capable. Raise your arms. Take your win. Ja, bist du deppert. So, nächster. Da waren wir schon. Jetzt muss ich mal schauen. Da wird mir ganz klar ein Herz angezeigt und eine Faust. Wer ist denn überhaupt noch da? Sind überhaupt noch Leute da? Ich mein, das ist das Einzige, was mich ein bisschen nervt. Jetzt warte mal. Na, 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 Desktop. Seh ich da was? Ich kann euren Chat schon lesen. So ist's nicht. Ich kann euren Chat schon lesen. So ist es nicht. So, ihr seht's nicht, was ich seh, aber ist ja wurscht. Ich seh auf alle Fälle meine Poperze. So. So, 10 Minuten muss ich noch durchhalten, dann ist Pinkelpause. Die 5 Minuten länger dauert diesmal, weil ich total fertig bin. Total! So, wo haben wir, waren wir beim Berserker? Wir waren beim General. Jetzt müssen wir zum Achilles. Das werde ich dir dann schon verzählen, ob du der Achilles bist. Magistro. The weapon in front of you is sharp. Show us your competence. Ein schöner Cleaver. Pick up the sword and salute us. Kein Scheitel. Ich hab aber auch ein Scheitel. Ich mag auch ein Scheitel. Da ist die Möwe. Fuck you, Möwe. Gib mir mein Schwert. So, das heißt jetzt quasi, ich muss blocken. Da ist er. Aufwerfen jetzt, aufwerfen jetzt. Scheitel gesprungen. Dein Kopf, ich nehm einfach dich als Scheitel. Fuck you! Was soll denn das für ein Umeinandergegichtel sein, Alter? So, jetzt leihen wir mal aus. Frisbee to your face. Achtung. Und zuck. Schädel gespalten. Fragwürdiges Spiel. Fragwürdiges Spiel, Freunde. Boah, du hast eine fette Zweihandhacke, das mag ich. Nice. Ich weiß nicht, ob ich lachen oder weinen soll. Well, never skip leg day, Alter. Never skip fucking leg day. Jetzt bin ich gestorben. Warum? The weapon in front of you is sharp. Hab schon gesehen, wir müssen Show us your competence. Da, geh her. Pick up the sword and salute us. Ja, deine Gifthaxen noch. So, ja, hier, rumgegichtelt. Schau, was ich kann. Maul halten! Maul halten! Maul halten, Maul halten! Arm. Ja, was, wieso? Hallo, was hast du für einen Arm beieinander? Hinfort! The weapon in front of you is sharp. Show us your competence. Pick up the sword and salute us. Alimki kies. Schaut a bissel aus wie Maul, Maul, Maul. Scheiß auf dein Oam. Nimm amal dein Oam, hau dich mit deim Oam. Da gehst her. Eine ins Gsicht. Eine ins Gsicht. Au! Ah! Mei Oam, du Hurensohn! Ah! Halt dein Maul! Ah, meine Finger! Meine Finger, Brudi. The weapon in front of you is sharp. So, Pause. Show us your competence. Pause, dringend Pause, meine Finger han hie. Ah, wo bin ich überhaupt? Ja, bist du behindert, Alter? Ah. Ah. Schmerzen! Schmerzen! Ah! Ja, spinnst denn du? So, hier sitzen. Hier sitzen, Kinder. Ah, meine Finger, Alter. Ah. Ah. Ja, spinnst du? Ah. Ah, der wird blau. Ah, der wird blau. Gut, dass ich mir jetzt einen Finger net brochen hab, Kruzifix. Ah. Schau mich mal an! Schau mir meinen Finger an. Sieht man das? Der wird jetzt schon blau. Ah. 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 Chill mal. Ah. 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 Das meine ich jetzt übrigens ernst. Ah. Er is Vollgas geschwollen. Aber brochen is er, glaub ich, net. Ah. Das ist übrigens kein Witz. Ich hoff, was ist das? Was ist das? Was ist da? Spendenhaufen. Jenny, danke. Warte mal, ich brauch eine Minute. Ah, das hat jetzt richtig übel weh, du. Das hat jetzt richtig übel weh, du. Kinder, das wird's gewesen sein. Der wird schwarz. Chill. Herr Feschi! Wand 1, Birgel 0. Ah, bist du denn behindert, Alter? Ich bin ein Rasensprenger. Pfotentraining, ja, Pfotentraining, Alter. Was ist das für Pfotentraining? Mir fehlt mein Pfoten an, Alter. Herr Uli, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Ah. Ja, du schreibst es richtig. Zeit für einen Surgeon Simulator. Ah, ich brauch neue Finger! Zwei! Siehst du das? Das schaut aus wie abbrochen. Ah! Merci. Ah. Ah. Ja, das war jetzt nicht gut. War nicht gut. War nicht gut. Das war saulustig. Anstrengend wie die Sau. Schau mich mal an. Was soll das? Das ist kein Spiel nicht. Das ist Hochleistungssport, Alter. Soll mir irgendjemand sagen, ich tu nix für mein Geld? Was ist jetzt mit dem Chat schon wieder? Ich kann schon wieder keinen Chat mehr lesen. Leck mich doch am Arsch, Alter. Ah, der Moment, wenn du dir deinen scheiß verfickten Finger fast brichst, weil du gegen die Wand haust. Ah. Ah. Ich bin ein Rasensprenger. Hashtag Betriebsunfall. Sport ist Mord, Sport ist Mister Smurfergate grad. So. Was ist denn los mit dir? Was ist denn los mit dir? Hidden Blade. Moment, das krieg ich noch hin. Das krieg ich, wart, jetzt absolut her. Brohane Gichtbratzen, Todeshörndl. Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft, Alter. Ich kann nimmer. Ich kann nimmer. Kann nimmer. Schmeiß weg, brauchst nimmer, brauchst nimmer. Ich muss jetzt mal was trinken. Ich bin ein Rasensprenger. Bist du deppert? Ich hätt noch so e alte Gummihupfburg in der Garage liegen, wenn es zur Sicherheit braucht. Ja, das tut net gut. Mei ganze Händ zittern da wie die Sau. Ja, hilft net. Ah, Grützi. Was ist denn los mit dir? Der Ton! Was ist denn los mit dir? Für was hat man e Frau? Was soll denn jetzt die Frau mit dem Finger tun? Blasen. Ha! Lol. Lol, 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 lol. Normalerweise zeigt's mir ja in-game an, wo die Wend ist, aber da war ich offensichtlich so im Rage-Mode, dass ich's net gecheckt hab. Ich bin ein Rasensprenger. Zirngiwi! Was los? Kurzes Update, bitte kurz, war net da. Ich hab grad so dermaßen gegen die Wend gehaut, dass mei Finger schwarz wird an der Spitzen. Siehst du das? Man sieht's halt in der Kamera net gescheit. Ah! Grüß mal meinen Bruder, an Kapser. Kapser vom Sepp Maier, bester Torwart in Welt. Schöne Grüß, vergelt's Gott für den Zickel. So, jetzt weiß ich ehrlich gesagt auch nicht so genau, was wir denn. Und da schauen wir das an. Der wird, oh, ja, das wird nicht. Da möcht ich da gescheit schmatzen, Level 9000, mi, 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 Finger tut weh. Mi, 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 möcht ich die sehen, wie du Vollgas gegen die Wend drischt und dann nächste Renns noch fangst, du Schmatzhaufen. Jetzt wird's Zeit für e Halbe. Jetzt wird's Zeit für e Halbe. Das wären zwei fette Bluttergieß. Grütze fix! Du kannst das auch kühlen, aber Hauptsache der Stream läuft weiter. Natürlich läuft der Stream Hauptsache weiter. Warte, man kann das ja so kühlen. Ja? Ah. Alles tut gut. Tut wirklich gut. Tut gut. Ich bin ein Rasensprenger. Wer braucht Fieß, Alter? Wer braucht Beine? Ah, das tut gut. Schau mal, ob's noch schmeckt. Schmeckt. Schmeckt ein wenig nach Bluterguss. Bluterguss. Schön. Ah, und das tut auch noch weh, wenn ich meinen Finger da einhalt. Krieg ich en Vogel. Tja. Ja. Tät en Handschuh helfen? Nein. Du kannst es ja mal probieren, wenn du Handschuh anziehst und dann einfach voll Karacho gegen die Wand haust. Wie schauen denn überhaupt meine Controller aus? Ich hab jetzt zweimal Vollgas gegen die Wand gedroschen. Okay, der ist noch ganz. Der ist noch ganz. Oh, nein, da hat er eine leichte Delle abgekriegt. Aber gut, haben wir's ja. Kaufen wir uns einen neuen. Ich bin schon fast froh, dass bei mir ein CD-Stapel zwischen Index-Controller und Ikea-Regal war. Ja, nein. Oh, der hat ein bissel mehr abgekriegt. Ja, warte mal da. Und, ah ja, komm mal raus, du, das polieren wir aus. Da fehlt nix. Ja? Da fehlt überhaupt nix. Da, ja, Kinder, ich sag's euch, wie's ist, ich hau heut nicht nochmal umeinander. Ich sag's euch, wie's ist, ich hau heut nicht noch einmal umeinander. So dermaßen weh, dass ich da jetzt ehrlich gesagt keine Lust nicht drauf hab. So, jetzt machen wir da mal so. Damit ich da was her. Hör da was? Ich bin ein Rasensprenger. Vergelt's Gott, au. Ah, Grütze. Bei einem Spendenaufruf bin ich immer dabei. Raute Spendenaufruf für ein größeres Zimmer. Nicht gut. Kinder, nicht gut. Jetzt hab ich grad, ah, leck mir am Arsch. Kann man sich die Spitzen vom Finger brechen? Es tut nämlich, es tut schon verfickt weh, vor allem die Spitzen da vorn. Wenn ich draufdrück, dann, ah. Naja. Naja, was soll ich machen? Alles, alles, alles für den Club. Aber wir spielen heut nimmer, das kannst du vergessen. Das kannst du vergessen, das Spiel klang ich heut nimmer an. Ha! Erguss, Spendenaufruf in Sanka. So, was ist mit dem Chat? Der hängt schon wieder. Der Chat hängt schon wieder. Ja, weil, weiß ich nicht, der scheiß Chat, der ist ja dauernd down. Das ist, I weiß es aa net, der Restream kriegt des net gscheit hin. Ja, Kinner, was dun ma jetzt? I weiß es aa net. Was dun ma jetzt? I weiß es net. I sag's eich, wie's is, i mag nimmer. I mag nimmer. Servus, Pia, grüß mit Pia. Pia, habe die Ehre, Outside Night, vergelt's Gott, ein Zwickel, habe die Ehre an die Pia. A Runden TFT, der Chat hängt. Zefix, mach doch dann den scheiß Chat amal nei. Man kann ja net amal mehr zumache. Man kann ja net amal mehr zumache. Des Spiel is anstrengend, i sag's eich, wie's is. Ah, net wieder mit der Fingerspitze an Kamera hin. Au, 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 au. Autschi, autschi, autschi. So, schauen wir mal, ob der Chat wieder geht. Nö. Der Hannes schreibt, wenn's morgen früh komplett dick und blau ist, dann würde ich es anschauen lassen. Ich hab mir die Spitze vom Finger schon gesplittert, weil ich auch wo dagegen gehaut hab. Ja, toll! Da bin ich aber froh drüber. Sag jetzt sowas net. Lass mich! Ja, ich hab mir zwei Spitzen broche, man kann sich net wirklich breche, macht's mir kei Angst net, Kruzifix. Des tut nämlich schon verfickt weh, Alter. Sepp, zählt des jetzt als Arbeitsunfall? Also, des is e gute Frage. Des is e gute Frage eigentlich. Wenn ich jetzt zum Doktor geh und lass mich wegen dem krank schreiben, gut, dann bin ich erstens einmal eine absolute Oberpussy. Des is mal des Erste. Blädschmerz bis um 10. Den halt ich heit aa nimmer aus. Mache ma jetzt einfach Blädschmerz. Mir mache jetzt halt einfach Blädschmerz, solang wie ich noch Lust hab. Und solang mir die, ich muss da, ganz ehrlich, ich muss da irgendwas drauflegen, weil des so beschissen weh tut und der Finger so dermaßen angeschwellt, dass es nimmer normal is. Da, schau. Der kriegt e Kugel, der kriegt e Bierwampen, Alter. Der kriegt e Bierwampen. Die machen aa nix außer eischine. Des wollt ich grad sagen, was wird denn groß da, wenn's dann Fingerspitzen. Jetzt wieder schon. Man sieht halt des aber in der Kamera aa net. Da lauter Schatten is. Da is so ein richtiger schwarzer Kreis vorne rundum. Ich weiß net, was des soll. Hashtag Arbeitsunfall. Ich weiß aa net. Was is denn Arnika? Was is des? Ich weiß net, was Arnika is. Was hat man als YouTube für Berufsgenossenschaft? Des weiß doch ich net. Des sind Sachen, mit denen befass ich mich net, weil ich wegen sowas net zum Doktor geh. Solang ich meine Händ noch, solang ich noch so mache kann, is alles ganz in Ordnung. Ich kenn VR-Game, des kannst du selbst zocken. Oh, irgendjemand schmeißt mir Geld, des sieht man wieder net. Ich mach jetzt einmal Gorn zu, da läuft nämlich mit Sicherheit Hintergrundmusik. Da. Hey Birger, im letzten Blädschmerz wolltst du über die Thematik Bushido seine selbst schreiben und nur Frage, wie kommst du drauf, dass Eminem kommerzieller Hip-Hop war? Ja, da können wir uns gern drüber unterhalten. Das ist eine schöne, schöne Blädschmerz-Story. So, gefrorene Erbsen, so. Hab ich im Kühlschrank drin. Jetzt wart. Jetzt wart. Wir müssen jetzt ganz, jetzt kommt Pinkelpause, okay? Ich zeig euch jetzt dabei meine Muse. Okay? Ist es ein Deal? Ich zeig euch jetzt dabei, dabei läuft ein Lied von mir. Okay? So, jetzt pass auf. Was hat mir selber am besten gefallen? Backern hat ein schönes Video. Backern hat ein schönes Video. Ah, tippen tut weh! Fuck you! Spinnst du, oder was? Spinnst du? Wer immer das grad war mit „Geht schon wieder, merci“. Ah! Ja, das ist ganz toll. Ganz toll hab ich das gemacht. Kruzifix. So. Freunde der Sonne, ich hab vor 3, 4, 5 Jahren, bevor mich irgendjemand kennt hat, mal gemeint, ich muss auch mit Musik anfangen. Ich mach schon länger Musik, ja, in allen Richtungen. Ich hab sogar mal ein paar so Elektro-Sachen gemacht, aber das ist sehr lang her. Sehr massiv lang her. Da war ich noch minderjährig, glaub ich. Und dieses wertvolle Stück heißt Backern und basiert, soll eine kleine Parodie sei von einem Sido mit Ackern. Ja? Dann kommt der Birger und macht Backern draus. Viel Spaß damit, ich hol mir jetzt schnell was zum Eineisen. Ja? Ich tu mir jetzt da irgendwas, Eisscheiße auf und dann werden wir uns noch ein bissel unterhalten. Komm gleich wieder, bis dahin gibt's ja hier Backern und halt's eure Fotzen. So, los geht's. Hier, wo haben wir? Blub. Vollbild. Mach Vollbild. Brudi. So, Monitoraufnahme. Ja, das brauchen wir jetzt nicht. Ich komm gleich wieder. Es dauert 3 Minuten. Bis nachher. Habe die Ehre. You better have my money. Ja, was denn das da? Komm mal lieber raus. Ein bissel Lächerlkram. Ein Scheißdreck, nix schaffen. Verhaus, oh schau, he wie a Loch aus. Vergrab eich traurige Kasperl un bau a Klo drauf. Ich weiß schon, warum di dei Frau lebt, bloß OV. Brauchst halt die Oarbeit, die gehst nur her, bloß anschauen. Ich pack en Bagger un grab a Lecherl. Für 4 Meter wird schon gelangen für eich Vegel. Mir kennen das regeln, da schlagt ihr mit dem Bredel. Da sauft ihr in em Maßkrug un da wirft ihr mit em Knödel. Mir juckt eier Dreck net, das Boah fetzt ja grad. Wenn ich ebbs wissen mag, dann frag ich schon an August danach. Un der Ossi wundert sich, warum ihm bei uns heut nix geschmeckt hat. Sitzt im Biergarten, frisst Leberkas mit Ketchup. Ich sag, vor der DD mit 15 Weiße, dann zeigst sie, bin danach un sag, bitte entschleich di. Der billige Bettelscheiß gelangt für eich Spackos leicht. Geh her, trau di, ich pack en Bagger un vergrab eich. Ich kauf mer en Bagger, wenn ich groß bin. Un grab eich a Loch so tief, dass du sagst, du gibt's das. Ich kann schaufeln, bis ich tot bin. A Lecherl, so groß, du sagst, gelöt. Ich muss baggern, muss baggern, baggern. Der Dreck rauf un muss weg. Du kannst dich schleichen, schleichen, schleichen. Oder ich vergrab. Ich muss baggern, muss baggern, baggern. So wie ich das seh, langt da a Lecherl net. Es gibt leider net viel bei eich, vor denen ich mich verneig. Einer ist schwarz, die einen ergreifen un da langt so der Teufel. Für das überbliebene Zeigel langt das meine allerweil. Du sagst das anders vielleicht, ja, ich sag aber nix Gescheites. Gibt der, wo ich betteln kann, bin fast unbettelbar. Ich baller der Flows in dei Face wie a Gatling Gun. Alles, was ich mach, ist so Bavaria. Der ganze Dreck ist mehr so. Okay. Mir ist doch wurscht, was das Poser sagt und denkst, als hättst du schon mehr Food woanders als auf deinem Bildschirm gesehen. Eins muss ich noch loswerden, a Sach, die wird noch gewandt. War super, wenn man Bier net bloß saufen, sondern auch vegeln kann. Jupp, aus ist, eure Nasen zu, markierten Horten. Ich hab Bock auf Baggern, kannst schon gar nicht mehr erwarten. Du kommst mir grad recht, du bist mir die liebe Sorten. Komm vorbei, vergrab dich hinten im Garten. Ich kauf mer en Bagger, wenn ich groß bin. Un grab eich a Loch so tief, dass du sagst, du gibt's das. Ich kann schaufeln, bis ich tot bin. A Lecherl, so groß, du sagst, gelöt. Ich muss baggern, muss baggern, baggern. Der Dreck rauf un muss weg. Du kannst dich schleichen, schleichen, schleichen. Oder ich vergrab. Ich muss baggern, muss baggern, baggern. So wie ich das seh, langt da a Lecherl net. Jetzt wird es hoppala einfach alles am Verrennt. Wie geht die Betteln, Alter, ich weiß net, aber ich glaub, dass du träumst. Alter, du checkst net, was passiert. Mein Bagger eskaliert. Un wenn er kommt, wird dort der Ossi-Beitel abrasiert. Tja, du bist der Ettinger Motherfucker. Un ich vergrab dich, weil ich's kann un weil ich bagger, bagger. Aus eich drei sind Gangster wie der Schweinesgrucht. Un weil's net schmecken kann, vergrab ich die Scheiße in em Loch. Ich kauf mer en Bagger, wenn ich groß bin. Un grab eich a Loch so tief, dass du sagst, du gibt's das. Ich kann schaufeln, bis ich tot bin. A Lecherl, so groß, du sagst, gelöt. Ich muss baggern, muss baggern, baggern. Der Dreck rauf un muss weg. Du kannst dich schleichen, schleichen, schleichen. Oder ich vergrab. Ich muss baggern, muss baggern, baggern. So wie ich das seh, langt da a Lecherl net. Ah, bin wieder da. Hab ich Erbsen geholt. Ah, das tut weh. Also wenn ich den Finger da einsteck, das tut weh. Ich hab's probiert, dass ich das außen so rundum, das geht net. Das geht net. Die guten alten Iesschua. Herr Erhard, ein Kenner, ein Kenner, Alter. Ein Kenner, Brudi. Ies war die geilste Skateschuhmarken ever. War übrigens auch der Ies XL und war der erfolgreichste Skateschuh in ganz Europa, Alter. Über 1 Million Mal verkauft. Ja, ja, bin wieder da. Wer ist von euch noch da? So, jetzt machen wir den Schund da mal aus. An alle, die grad zugeschaltet haben. Habe die Ehre, ich bin der Birger. Bin mir nicht ganz sicher, ob ich meinen Finger gebrochen hab oder nicht. Ich hab grad Vollgas gegen die Wand gedroschen. Jetzt hab ich mir geeiste Erbsen geholt und leg die da drauf. Jetzt gibt's nur noch Blödschmatz. So lang, bis ich komm, mit schlecht is mir ehrlich gesagt auch. Mach die Donations an, die sind saulaut. Birko! Sorry. Oh. Kann ich da jetzt eigentlich. Jetzt wart einmal. Mach bitte nie mehr Musi, weil du da nie machst, was man mir da so. Okay. Herr Mach, vergeht's gut. Ja, wen das interessiert, ihr braucht's bloß nach Birger bayerischer Rap suchen, dann kommen mehrere Sachen. Ich hab damals ein ganz Dings gemacht. Diese Musik bringe ich eventuell auch irgendwann mal wieder. Gibt's den Soundtrack auch zum Runterladen? Leider nicht mehr. Auf Soundcloud hat's das Ganze gegeben. Ja, Leute, jetzt chillt's. Schauen, wir sind noch mit. Nein, weil dann krieg ich wieder Probleme mit dem Claimen und was weiß ich was. Jetzt chillt's mal. Jetzt chillt's mal, wo haben wir überhaupt? So, da haben wir. Ja. Ich weiß jetzt auch nicht, was wir tun. Ich bin überfordert, ich sag's dir, wie es ist. Lade die Musik hoch. Ja, wo denn? Sie is hochgladen. Die findst du auf YouTube. WASD war bestes Lied ever. Ja, suchst noch Birger WASD. Kannst du auch schauen. Da kommt einer an und Birger sein Finger is hie. Ja, der is hie. Das hat sich halt erledigt mit VR. Die hilft nicht. Tut mir leid, tut mir leid. So, jetzt muss ich mich da mal ein bissel besser positionieren. Okay, okay. So, wie schauen wir aus? Ich hab vorher eine wunderschöne Frage gekriegt, weil wir jetzt auch grad beim Thema waren. Ja, weil wir grad beim Thema waren. Ich muss jetzt erst einmal den Titel umstellen. Das is einmal das Erste. Vor allem auf Steam. Steam, sag ich. Ah, ich kann nicht einmal mein Handy. Kruzifix! Dampi, Räusper, du wolltest da noch was anschauen. Was will, ah. Man macht nicht für sich selber Werbung. Eigentlich, wenn ich den nicht mengen tät, tät ich jetzt sagen, fick dich. So, jetzt Moment, jetzt Moment. Just Chatting. Just Chatting. So, ja, den Titel lasst man, weil's wurscht is. Gute Musik, kommt schon fast nach Los Brutalos. Und leck die Hand, und leck, das is lang her. Gibt's Los Brutalos überhaupt noch? Die haben ja nie so hundertprozentig viel gemacht. Da kommt auch der Kiste her, wenn mich nicht alles täuscht. Kumpel von Bibo und so. So, Dampfexpress. Jetzt schauen wir uns erst einmal, der Herr Dampfexpress, der für sich selbst gern Werbung macht. Pass auf, jetzt pass mal auf. Muss ich den schon Ich bin ein Rasensprenger. Herr Sieber, oder das muss auf Spotify. Ja, das ist nicht so einfach. Das ist eine Parodie von einem Sido-Lied. Ja, das ist der Beat, der ist nicht von mir. Da kann ich nicht einfach hergehen und das Ding auf Spotify laden. Das geht nicht. Das geht nicht. Darum bin ich schon sehr lange am Überlegen, ob ich alle meine Lieder neu verarbeitet bring, damit ich's auf Spotify laden kann. Ja? Weil da einige, das sind einige Beat-Parodien, und nicht alle sind von mir. So, was hast du für eine VR-Brille? Schreibt der Luke Budu. Eine Valve Index. Es tut so weh. Ich steck jetzt einfach meine ganze Bratzen da rein. Birgerin, deine Erbsen kannst damit vergessen. Moment, zuerst drei mal da unten. Und dann eine ins Viech. So. Ah. Hab ich nicht vergessen, auf das wollte ich grad eingehen, Herr Angerer. Wie kommst du drauf, dass Eminem kommerzieller Hip-Hop war? Das erklär ich gleich. Wie kann Eminem kein kommerzieller Hip-Hop sein, wenn er wie viel Platten verkauft hat? 3 Quintillion? Ich red nicht von der Musikrichtung, dass die kommerziell war. Aber an und für sich war Eminem nichts anderes als kommerziell. Das heißt nicht, dass er schlecht ist. Es heißt nicht automatisch, dass was kommerziell ist oder hochgradig kommerziell ist, dass es automatisch schlecht ist. Davon muss man wegkommen. Ja, ist sehr wichtig. So, jetzt müssen wir da mal Gichtbratzen reinfahren. So, jetzt kommt aber erst einmal der Dampfexpress. Dampfexpress, Moment. So, hier, ich muss mit einer Hand tippen. Wieder, hier, 10-Finger-Suchsystem. Dampfexpress Birger. Und zwar macht der Dampfexpress, so heißt der Kanal, macht gern Best-ofs aus meine Streams, weil ich's selber nimmer mach und weil ich einfach nimmer mag. Auf seinem Kanal, er hat auch die Erlaubnis dazu. Was wollten wir uns eigentlich anschauen? Das FIFA, ja, pass auf. Und zwar, so, Herr Jodl, haben wir ein neues Album, Bauwagen Hits Volume 1. Wer? Wer? Los Brutalos? Da hab ich nicht mitgekriegt. Ja, muss ich mich dann nachher nach dem Stream gleich mal damit befassen. So, schauen wir uns jetzt einfach mal an, YouTube-Video schauen. So, hier, Play. Ich hab's schon gesehen, aber es sollen ja alle was davon haben. Los geht's. Ja, was ist jetzt da? Drück wieder auf Play. Aus dem Estadio Muy. Der gegnerische Verein musste zu wegen weniger zu. So, los geht's. Ich bin der lustige lila Punkt da mit dem gelben Ding. Oh, die müssen wir nicht. Da haben wir 1:0 hinten. Na ja, wir blühen ja erst auf, wenn wir 4:0 hinten sind. Dann fangen wir erst an. Kim Kreis legt, Kim Kreis legt. Oh, was tut denn der Torwart? Was macht denn der Torwart? Sieht im Moment gut aus. Ja, man, Fallrückzieher, weil's eh schon wurscht ist. Du, so jetzt, ich muss mich zurückhalten. Hey. Nicht unser bestes Spiel. Ja, da kommt ein bisschen was zusammen, nämlich hier 3:0 heim. Jetzt zieht man Steine noch vom Heim. Richtig hoch. So jetzt, nee. Die gemeine Blutgrätsche, die setzt man erst an, wenn wir 5:0 hinten sind. Blutgrätsche! Gib ihm! Gib ihm! Vergelt's Gott, Alter. Jetzt tu mir das weg jetzt da. Merci für dei Mitgliedschaft, Brudi. Küss dein Auge. Aber weg jetzt da. Weg jetzt da. Weg. So, weiter geht's. Da müssen wir nochmal schnell zurück. Jawohl! Da gehen wir in Führung! Da gehen wir in Führung! Na, haben wir jetzt einen Elfer. Na! Kriegst einen Vollbier-Squad-Pulli, wenn's den holst. Ich mag dich ja nicht unter Druck setzen, aber kriegst einen Vollbier-Squad-Pulli. Langsam geht's nimmer. Hashtag Arschlöcher! Stadion-OZ, abreißen die Scheißbude! Da das Umeinander-Gegichtel da immer! Der Torwart ist halt einfach ein sehr Spacken. Spacken. Hashtag Spacken, Spacken. Zünd hin! Schöne Position. Wer war das jetzt? Das macht überhaupt keinen Unterschied, ob das da hinten NPCs sind oder nicht. Ich hab keine Ahnung, aber mein Fotzen hab ich so weit offen. Freistoß, du Nudel. Draufrennen, wenn er kommt. Wenn er kommt, rein damit. So, die Chance. Der Ball prallt von der Latte. Ja, wie viel Dusel kann man haben? Und nun ein Schuss. Ah! In den letzten Minuten! FC Bayern Dusel! Was jetzt schon immer wieder schön ist, das geht an mir so vorbei, dass ich nix mehr weiß von diesen Streams. Und wenn das dann jemand sagt, das ist sogar für mich selber lustig. Ich weiß es auch nicht. Sehr gut gemacht, danke. Da geht der Vollbier-Squad als Sieger vom Platz in den letzten Minuten. Ja, geht's heim. Heim schickt man euch. Bis jetzt eine ordentliche. Wieso geht mein Controller nicht? Mein Controller geht nicht! Ja, ich bin der Tastaturmann, falls jemand fragt, was macht der da? Ich spiele mit der Tastatur, ich bin am Mongo. Das mag ich nicht sagen, das Wort. Mongo! Oh nein, jetzt, wenn wir in den letzten Minuten noch eins fangen, bin ich traurig. Nein! Haut's den Idioten mit seiner scheiß lila Matten um! Haut's ihn einfach um! Haut's ihm die Haxen ab, dem Spacko! Gib der andere Haarfarb, du Spargelgesicht! Vollbier-Squad, Bitch! Was ist das für eine Scheiße, wenn man aus dem Spiel raustappt, wenn ich's eh schon im Window-Mode laufen hab, dass die aus dem Spiel raushaut! Scheiß schlechtes Drecksspiel! Und dann kann ich zwei Farben fürs Dress auswählen. Zwei. Aber Hauptsache 24 Millionen verschiedene angesorgte Fußballschuhe mit einer Texturauflösung von minus 3 Millionen kann ich mir kaufen. A wie auswählen! EA! Ja, geht doch! Ich fahr mit der Maus umeinander, mach einen Klick, dann geht der Controller nimmer. Haha! Man kann's ingame auch nicht umstellen, dass es nimmer geht. Haha! Wer buttert Tausende von Euro in das scheißdrecks schlechte Mistspiel? Hey, ganz ehrlich, fisst mich ins Arschloch, ihr Trottel! Warum? Was ist jetzt? Also, das war's schon. Okay. Mitenand, ich bin's, der Birger. Und heit is Montag auf Nacht und um 8 wird gezockt. Ole! Danke für die herzliche Begrüßung. Boah, leck, du Wichser, Alter. Ah, Instant Gänsehaut Level 9000. Oh, Kruzifix, Alter, Kruzifix. Achso, den kann man mitnehmen, ja gut. Steckst jetzt rein. Oh, was zur Hölle? Genau. Hey! Du Wichser! Hey! Möchtest du mich total verarschen? Der Sound dazu, Alter. An dieses Video erinnere ich mich schon gar nicht mehr, das ist 100 Jahre her. Da erinnere ich mich an nix mehr. Das ist so krass eigentlich, weil ich halt, ich mach halt so viel, ich mach noch nicht einmal so viel. Ja, ich stream zweimal in der Woche, keine Ahnung, ich erinnere mich an nichts mehr. An null. Ich hab grad neben mir irgendwas gehört und hab nicht gewusst, nicht unterscheiden, war das da herin oder war, ich krieg einen Anfall. Leute, ich krieg einen Anfall. Ich sag das, wenn die andere wieder einer kommt und mich erschreckt, dann reiß ich den Schädel ab. Dann reiß ich ihr den Schädel ab, Alter. Wer rennt denn da umeinander wie ein Geseichter? Lass einmal, ja, gut. Was passiert eigentlich, wenn ich jetzt da einfach straight durchgehe? Was passiert denn dann? Ja, dann sterben wir. Adios. Simulator. Es wird passieren. Das geben wir uns. Ein Landwirtschaftssimulator Best of, das geben wir uns noch. What? What the fuck? Ja, spielen wir heit en Landwirtschaftssimulator. Es wird passieren. Kein 1. April oder irgendein Blödsinn oder sonst irgendwas. Deswegen find ich's net seltsam, wenn ich da selber drüber lach, weil sich er halt wirklich Gedanken macht, wie er das zusammenschneidet. Schau hin. Da. Rönn, rönn, Motherfucker! Das ist die geradeste Linie ever, Alter. 12 seconds later. Alter, wo lenkt denn der hin? Alter! Ich fahr da im Kreis umeinander, das ist mei Feld, da kann ich mich aufführen, wie ich möcht. Ich spritz hier das Glyphosat in der Wegschicht umeinander. Verdammt noch mal! Schaut jetzt ein bissel so aus, als tät der Fendt allein Koks rotzen. Stay back, I got a chainsaw. Gerste, Weizen, Hafer, Bamwoll. Bamwoll. 20 schreiben wir jetzt. 20er, 20er, 20. Du Mistmatz! Weißt, irgendwann wirft man irgendeine falsche Person Hashtag du Rassistenwichser vor. Ich nehm 21. Ich bin der Birger, ich hätt jetzt gern e Babykuh angeholt. Und wir brauchen einen Namen für die Babykuh. Die Babykuh nehmen wir. Weiß ich nicht. Möchtest du dieses Gerät für 181.500 kaufen? Jawohl! Döp, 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 döp. Steig aus, ja, hupen auch noch! Du Arschloch, du Saudumms! Doggo! Mister Doggo! Wir brauchen sofort einen Namen für die. Er heißt Doggo Kaust. Schön zusammengeschnitten, das letzte Beitel, das kehren wir jetzt unter den Tisch. Das kehren wir unter den Tisch. Herr Dampfexpress, sehr schön. Sehr schön. Bei mir geht's auch wahrscheinlich besser als von den Streams, Hashtag keine Werbung. Stimmt das? Weiß ich nicht. Weil die muss ich mir aber zuerst anschauen, wenn der Stream nicht läuft. Schreibt mir im Discord. So, mein Bratzen ist jetzt einfach voller Erbsen. Ich weiß jetzt auch nicht, ob das so gut war, dass ich mein Bratzen wirklich da einhalte. Aber ich halt das jetzt einfach in die Hand. Das wird schon passen. So, jetzt muss ich vom Herrn Angerer eine Frage beantworten. Jetzt passt auf. Und zwar, der Herr Angerer Simon schreibt: Hey Birger, letzten Blädschmatz wolltest du über die Thematik Bushido seine Texte sprechen und seine Kreativität beim Selbstschreiben und nur Frage, wie kommst du drauf, dass Eminem kommerzieller Hip-Hop war? Das mit Eminem hab ich schon erklärt. Hab ich schon erklärt. Es ist kommerzieller Hip-Hop, weil's halt einfach kommerzieller Hip-Hop ist. Ganz einfach. Was nichts Schlechtes ist. Ne? Der Typ ist in Sachen Rap so massiv weit weg von allem anderen, von allem anderen. Da ist nichts, was auch nur ansatzweise an die Skills eines Eminems kratzt. Nicht einmal ansatzweise. Und dieser neue Trend in den, oder mittlerweile schon eine Zeitl, dieser Mumble-Rap-Dreck, wer das als Musik bezeichnet, ist, ich hab mir niemals, hätt ich gemeint, dass ich irgendwann mal da sitz und so bin, wie ich jung war, da wo die Alten über die Musik, die ich grad her, schimpf. Aber das ist die hirnrissigste, dümmste Scheiße. Da gibt's ein schönes Meme vom Snoop Dogg. That mumble rap bullshit. Gucci, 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 da. Was soll die Scheiße, Alter? Das ist kein Mut, was soll das? Ganz ehrlich, da brauch ich wirklich nichts mehr kennen. Nichts mehr. Aber null. Völlige Behinderung. Egal. So, zum Bushido. Also, was man einem Bushido, ich muss das jetzt so halten da, was man einem Bushido lassen muss, er ist nach über 20 Jahren im Game immer noch da. Immer noch, nach einem Skandal nach dem anderen und Zeig und Glump. Der Mann weiß, was er da tut. Ja? Und das braucht kein Mensch in Frage stellen. Ob du jetzt Metaler bist und Hip-Hop hasst, das ist sowieso lächerlich, ja? Musikrichtungen hassen. Hör's dann einfach net an. Fertig, aus, Amen. Was interessiert mich dei Scheißmeinung über irgendeine Musikrichtung? Rapper sind alle behindert. Ja, Metaler sind vielleicht auch alle behindert. Und der Anführer ist der Drachendepp. Metal, Leute. Ja? Ich hör alles. Ich hör mir Metal, ich hör Alternative, ich hör Rap, ich hör teilweise Elektrosound. Mittlerweile egal. Es geht nicht ums Musikgenre. Es interessiert mich die Meinung über irgendwelche Hassmeinungen, über irgendwelche beschissenen Musikrichtungen. Alle Metaler hassen Hip-Hop und Hip-Hopper hassen alle Metaler und ja, wir haben viel cooler. Das ist so was Dummes, Alter. Unfassbar. So. Der Mann weiß, was er tut. Wenn man aber, und ich gehöre dazu, nicht ganz von Anfang, aber ziemlich am Anfang. Ich kenn, ich tät schon fast sagen, vom ersten Demo-Tape bis heute fast alles von diesem Mann. Und was die Kreativität von Texte schreiben betrifft, merkst du, dass er seit sehr langer Zeit seine Texte nicht mehr selber schreibt. Manchmal hab ich den Eindruck, ja, das könnt von ihm sei. Manchmal ist so dermaßen offensichtlich, dass ein Shindy ihm Texte geschrieben hat und was weiß ich wer noch. Grüße von daheim aus Aichach. Herr Wolfgang Gerbing, vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Brudi, küss dein Auge. Darum kann ich zu seiner Kreativität nicht viel sagen, außer dass ich glaub, dass er in der letzten Zeit sehr, eigentlich, ja, du weißt, die letzte Zeit, ich rechne da 2002, 2005, 2010. Da hat er irgendwann angefangen, seine Texte sich schreiben zu lassen. Und das merkt man richtig krass, wenn du dir die ersten ein, zwei Alben anhörst, da ist ein sehr ein massiver Sprung drin, dass das nicht zusammenpasst. Du kennst zum Beispiel einem Sido von Anfang bis heit sein Stil an. Bin ich der Meinung. Und beim Bushido halt nicht. Das Einzige, was der Bushido kann, der Mann ist Geschäftsmann, der weiß, wie man im Business bleibt. Ende der Geschichte. Der hat damit, glaub ich, so viel Geld verdient, dass das in unseren Kopf überhaupt nicht reinpasst. Der Zock Adler, Bavarian Squad muss ja nicht heißen, dass ich ein Rassist bin, wenn ich 88 im Namen hab. Das ist die Behauptung, dass 88 im Namen automatisch was mit Rassismus und mit HH, nämlich mit Heil, zum tun hat, ist halt auch dumm. Vielleicht ist es halt einfach die Jahreszahl, wo du geboren bist. Kann auch sein. Who the fuck knows? Who the fuck knows? Mr. Pro, Vince Fox, ja, ich kenn dicht und ergreifend und ich hasse dicht und ergreifend. Weil aus welchem Grund die in einem Olympiastadion auftreten können, das weiß kein Mensch nicht, Alter. Das weiß kein Mensch nicht. Weil sie mit ihrer Musik halt einfach so massiv allein sind. Das ist der einzige Grund. So, mein Fingertest, Moment. Ein Beat heit sein neues Lied gehört, find das Hammer. Wie heißt's? Ich hab vorher grad eins angehört. Das hab ich vorher grad zum ersten Mal gehört. Da war sein Intro-Lied vom neuen Album. Mit diesem lila Video dazu. Da, wo er diese verschiedenen Rap-Stile aus den 90er, West Coast, bla bla bla, 30 Sekunden lang durchmacht. Hab ich nicht schlecht gefunden. Ein Beat heit, seien wir uns ehrlich, der Bobby, der gute alte Bobby, und in seinem Fall darf ich das jetzt sagen, der Neger. Ja, er nennt sich selber so. Den nenn nicht ich so, er nennt sich selbst so. Warum? Weil er's kann. Ende der Geschichte. Das hat weder was mit Rassismus noch irgendwas zu tun. Einer sagt er von sich selber und er will so betitelt werden. Er hat sogar ein Lied, das heißt Der Neger. Wer hat das Gras weggeraucht? Der Neger! Ja, war noch nie so der krasseste Rapper im Ding, den's gibt. Ohne Sido tät von dem Typen heit niemand mehr irgendwas interessieren. Seien wir uns ehrlich. Seien wir uns ehrlich. Aber da ein Sido offensichtlich ein sehr loyaler Motherfucker is, is er bit heit immer noch da und kann immer wieder mal was mache und überhaupt und sowieso. Ja, die zwo haben sich offensichtlich mal vor sehr, sehr, sehr langer Zeit, und ich hab die Typen als Kinder gesehen. Im Splash 2001 oder so, oder 2002. Da war ein Sido 20 Johr alt oder so. Gelangt des? 19, 20, da waren's Kinder. Auf der Mini-Stage, wie hat's denn geheißen? Und da hat die Bude gebrannt. Da is quasi Aggro Berlin grad groß worden. Und ich war halt genau in der Zeit und hab's auch gefeiert. Das war halt einfach geil damals. Heit is das alles anders. Was halt ich vom SSIO? Sehr fresh. Mehr kann ich net sagen dazu. 0,9 und Nutte. Er hat einen sehr direkten Flow. Ich weiß nicht, wie ich das bezeichnen soll. Ich weiß nicht, wie ich das anders bezeichnen soll. Keine Ahnung. Is schon ganz in Ordnung. Aber ansonsten feier ich den SSIO für ein paar Lieder sehr stark, sehr stark. Er bringt auch ein neues Album, was ich gehört hab. Ich hör immer noch gern die Fantas und Fettes Brot. Grad Smudo is einfach krass und die Herren spielen mit der deutschen Sprache wie keiner von den Jüngeren. Da ich ja in der Aggro-Berlin-Zeit aufgewachsen bin, bin ich absolut Hörer. Also, es gibt nichts, was ich mehr hasse wie Fettes Brot. Deine Crew sanft wie die Unterhaut am Schw... So, ich muss mein Hemd wieder da einhalten, weil ja. Sorry, aber dann war der Opa selber schuld. Ich weiß nicht, was diskutiert's ihr da? Hört euren scheiß Rassisten-Scheiß-Diskussionsdreck auf im Chat. Kruzifix. Was is denn mit deinem Finger los? Da war ich nicht da. Ich hab so dermaßen im VR-Game gegen die Wänd gedroschen, dass er jetzt blau is. Und dick wird. Ja, da wird's besser, da wird's besser. Da is er nimmer so blau. Da wird er so ein komischer, da kriegst du so einen komischen blau-rot-schwarzen Ring. Schaut viel komisch aus. Es tut ja nimmer ganz so massiv weh, aber jetzt is schon wurscht, es is schon wieder 9:30, bist du deppert, Alter. Bist du deppert? Bist du deppert? Ja, Spiel is leider aus, der Birger hat, also ich kann nur noch den Chat da lesen, weil mein Chatprogramm schon wieder kaputt is, total behindert. Wie findest du Hasch Hasch von SSIO? Das hab ich grad nicht so im Kopf, dass ich direkt was dazu sagen kann, darum sag ich lieber gar nix. Weder schlecht noch gut, neutral, kenn ich nicht richtig. Nix mehr mit Zocken, Blädschmerz. Ja, heit gibt's wieder Blädschmerz. Jetzt machen wir noch 20, Viertelstunde, 20 Minuten Blädschmerz und dann, es tut mir auch leid, Kinder, ich hab auch nicht absichtlich gegen die Wänd gehaut, aber ich klang das Ding heit nimmer und mir tut ernsthaft mein Zeigefinger weh. Vor allem, wenn ich auf Tasten druck. Nicht geil. So. Was sagst zu Shindy? Shindy in sein Album Dreams, eins der damals der besten Newcomer ever. Das aktuelle gefällt mir nicht ganz so. Da hat er einen sehr heftigen Stilwechsel irgendwie drin. Warum auch immer. Wie er selber sagt, der Typ mit dem Hashtag Flow. Das Album war einfach geil. Dreams ist ein Album, in dem kein Sticker, ein Panini-Album, in dem kein Sticker fehlt. Shindy feier ich hart. Für das Album. Für die neue Sachen nicht so. Für das alte is geil. So, wo haben wir? Dere Birger, hörst auch Metal, Slipknot? Ja, Slipknot seit der ersten Stunde. Da haben sie mich 1999 geführt, werde ich nie vergessen. Ich bin 1999 in der achten Klasse. Stopp, 2000, Entschuldigung, das war vor 19 Jahren, Alter. Ich bin ein Rasensprenger. Padre! Also ich mag ja nix sagen, aber ich sieh da nix. Bei uns muss da schon ein Finger fehlen, dass das alles Unfall durchgeht. Ich bin ja noch da, oder? Noch bin ich da. Okay? Ich hab mich noch nicht krank schreiben lassen. Und außerdem bin ich Pro-Gamer, ich schreib mich selber krank. Merci dir. Wo waren wir jetzt? Slipknot. Achte Klasse, 2000, werde ich nie vergessen, ich war ziemlich krasser Linkin Park und Limp Bizkit Fan, ziemlich krass, und hab mich dann angefangen, für diese Musikrichtung zu interessieren und alles, was so in diese Richtung geht. Und zu diesem Zeitpunkt ist dann irgendwann auf MTV, sagt der Green was? Nö. Nö. Erst einmal merci für den Zwickel 29. Du darfst gern in den Chat hacken. Muss dich nicht 2,29 € kosten, diese Frage. Jetzt ist der Chat wieder komplett abgehackt. Mein Gott, wie es mich nervt, Alter. Das ist einfach nur beschissen, Bruder. Beschissen, Bruder. Was ist da jetzt wieder? Wake! Dere, meine Frage, kommt eigentlich mal eine legale Version von How to Weihnachten? Ja, das Jahr Weihnachten. Ist geplant. Bin mir bloß noch nicht sicher, ob ich die Ansage an die Kirche drin lass oder nicht. Also, statt der Kinderficker-Kacke, die muss ich irgendwo do einbauen, weil's net anders geht. Ich kann mein Maul net halten. Ich kann mein Maul nicht halten. Ja, das Erzbistum München hat mir einen Brief geschickt damals wegen dem Urheberrecht eines Bildes von einer Person und dass ich diese Person in Bezug mit Kinderfickerei bringe und das gefälligst zu unterlassen habe. Und das werde ich vorlesen und dann werde ich es alle als Kinderficker bezeichnen und überhaupt und sowieso. Aber was weiß ich schon. Aber ist ja wurscht. Ja, das Jahr im Dezember kommt Hau to Weihnachten wieder leicht angepasst. Slipknot kommt auf Wacken, freue ich mich schon mega. Ja, Slipknot hab ich schon öfter gesehen. Slipknot hab ich schon ein paar Mal in Rock im Park gesehen, auch schon ein paar Mal in Minga in Einzelkonzerten und so weiter. Auf alle Fälle hab ich mir dann im Jahre 2000 hab ich auf MTV Wait and Bleed gehört und gesehen, samt Video. Und seh halt diese neun total Vollgas zusammengestrahlten Idioten auf der Bühne umeinander hacken, wie die Vollgas-Irren. Und ja, Wait and Bleed und war sofort hin und weg. Dann bin ich auf Minga gefahren an dem Wochenende. Mein Papa hat in Minga gewohnt und deswegen bin ich da am Wochenende gewesen zu der Jugendzeit und bin dann im WOM, im World of Music, drin gewesen und hab mir dieses Album gekauft. Und dann hab ich gemeint, Wait and Bleed war geil. Dann hab ich aber das Gedresche von Sick gehört und hab mir gedacht so, Alter, Alter, what the fuck? What the fuck is this? Best shit ever. Dann hab ich die CD am nächsten Montag mit in die Schul genommen und alle haben mich für einen total Gestorten gehalten. Alle haben gesagt so, Alter, was stimmt mit dir nicht? Was bist du für komisch, was hörst du für einen Scheiß, bist du behindert? Ich schwöre dir bei Gott, ein oder zwei Jahre später, die dreiviertel die Schul voll mit Slipknot-Pullis. Ich bin drin gesessen und hab mir gedacht so, ihr Wichser! Halt doch die Fotzen! Ja, da kommt der typische, der Alligatoah-Satz: Sie werden sich am Ende nur darüber streiten, wer dich länger kennt. Ja, so war ich damals auch. So, ich hab Slipknot schon gehört, before it was cool. Total behindert eigentlich, aber gut. Ja, was haben wir sonst noch zu besprechen? Weiß ich auch nicht. Haut's Fragen raus. Was darf man sonst? Dere Birger, hörst du Metal, Slipknot, Pantera, Iron Maiden und so weiter? Also mit Pantera kann ich nichts mehr anfangen, das ist mir zu charakterlos. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Ich brauch immer irgendwelche pumpenden Hooks oder sonst irgendwas, damit ich was damit anfangen kann. Und Pantera ist für mich ein einziges Gedresche. Iron Maiden gibt's ein, zwei Lieder, die wo jeder gut findet, aber mehr auch schon nicht. So, was war jetzt das wieder? Jetzt hab ich wieder nicht aufgepasst. Wake, dere, meine Frage, kommt eigentlich eine legale Version von Hau to Weihnachten? Nein, das war's nicht. Wer hat denn jetzt da mit Geld geworfen? Der Mixed Bernie, vergeht's gut? Ich hab nix gelesen, Alter. Ich hab's nicht gelesen, wer es immer war, herzlichen Dank. Was hältst du vom Lindemann und seine neuen Lieder? Ich weiß nicht, wer der Lindemann ist. Sabaton, der Sabaton. Ja, mit sowas kann ich nichts anfangen. Das neue Album von Seeed hab ich noch nicht angehört. Magst du den Deutschrap von heit? Ja. Ah, da wisst ihr jetzt nicht, was mich da so massiv vom Hocker haut. Außer ein Shindy in jüngerer Vergangenheit. Test, welches Lied? Meine Stadt, mein Bezirk, mein Viertel, meine Gegend, mein Zuhause, mein Block. Was ist für ein Test, Alter? Das ist also, Alter, wer Mein Block vom Sido nicht kennt, der braucht sich mit Deutschrap nicht auseinandersetzen. Was ist das für Scheiß? Weil dasselbe, wenn ich dich frag, führe folgenden Satz fort. Du, muss ich erst selber mal überlegen. Warte mal. Mein Flow ist wie AIDS und trifft als allererstes. Der muss, wenn du mir irgendwas von Deutschrap erzählen willst, dann füge diesen Satz, führe ihn fort. Wenn du es nicht kannst, raus! Wennst mal in der Steiermark bist, meldst dich, dann zahl ich dir ein Bierli. Herr Mario Zettel, da werde ich darauf zurückkommen. Der Lindemann ist der Sänger von, ach so, der Sänger von Rammstein. Rammstein ist sowas, da hab ich auch nie was damit anfangen können, so wirklich. Ich weiß nicht, warum. Mir gefällt, ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Weiß es auch nicht. Magst du den Sponge Boss? Nein, ich find das Battle damals, das jeder mitgekriegt hat, ist natürlich krass. Mein Flow ist wie AIDS und trifft als allererstes schwule Crews. Umpa Lumpa, good job. Good job. Für das, dass das bloß einer schreibt, das ist traurig. Traurig. Leit, ein King Kool Savas hat die Deutschrap-Szene meines Erachtens, vor allem Porno-Rap und Battle-Rap, mehr geprägt als alle Alle, die du sonst kennst. Miteinanner. Mei Lieblingslied. Das gibt's so gesehen nimmer. Was mi, jetzt pass auf. Was ist so ein All-Time-Favorite, ja, der immer geil ist? Mi hat zum Beispiel Nirvana Smells Like Teen Spirit ziemlich geprägt. Übrigens für alle, die sich wundern, warum halt ich die ganze Zeit das Teil in Kamera, weil da das Mikrofon von heute drin ist. Smells Like Teen Spirit. Ja, es ist einfach, ja, auch wenn's jeder kennt und was weiß ich, ist einfach, keine Ahnung. Jeder liebt diesen Riff und es wird für immer so bleiben. Eins der besten Lieder, die jemals gemacht worden sind. Auch wenn ich's nimmer hören kann, ja. Weil ich's halt in meinem Leben, glaub ich, eine Quintrilliarde Mal gehört hab. Dann, was mir noch ganz massiv, wo mir viel Zeug gefällt, ist Rage Against the Machine. Und net Killing in the Name of, und wenn jetzt einer schreibt, irgendein Dreck von Leih mir du deine Turnschuhe und sonst irgendein Bullshit, Alter, dann krieg ich's Kotzen. Du weißt, eine der geilsten Bands auf diesem Planeten wird bei uns auf Leih mir du deine Turnschuhe. Oder ist das lustig? Ja, auf diesen Rotz reduziert. Keine Ahnung. Erst einmal sagen, ob ihr, keine Ahnung, Guerrilla Radio, Sleep Now in the Fire, Bullet in the Head, Killing in the Name, ja, Killing in the Name sowieso. Ganz egal was, oder diese Band ist, die Battle of Los Angeles, das Album, Alter, da haut's den Vogel aus. Wer das nicht geil findet, ist ein geistig Behinderter. Fertig. Ich habe fertig. Servus, Birk, schöne Grüße aus Zwiesel, Lindberg, Mai und B, wo ich hab sie fertig gelesen. Meinung zu Rammstein hab ich grad mehr, also hab ich nie was damit anfangen können, so wirklich. Ich weiß nicht, da ist mir, das ist mir zu deutsch. Genauso wie Freiwild. Da kann ich nix anfangen damit, keine Ahnung. Gibt's mal wieder ein Fan-Treffen, bring da Leberkassemmel MID. Ich hab, glaub ich, deinen Senf. Ohne Witz jetzt übrigens. Ich glaub, ich hab dein Packel Senf echt immer noch im Kühlschrank liegen. Von der Comic-Con vor über einem Jahr. Ohne Witz. Ohne Witz. Fan-Treffen, ja, weiß ich nicht. Vielleicht irgendwann einmal. Aber vorerst mal noch nicht. So, wo haben wir? Trailer Park, Falco, Trailer Park feier ich ganz anders. Alligator, Trailer Park, Crack Street Boys. Ganz massiv. Ein Alligator ist meines Erachtens einer der größten, begabtesten musikalisch sowie theatralisch, ist das ein Wort? Keine Ahnung, ich weiß nicht, ob das das richtige Wort ist für das, was ich meine. Den wir zurzeit haben. Dieses Zusammenspiel aus Wortwitz, gnadenloser Intelligenz und sozialkritische Texte, ohne dass peinlich sind, und Hooks, die sicher die Ohrwürmer haben, dass ganz aus ist, zaubert kein anderer ins Ohr als ein Alligator. Hashtag Reimemonster Birger, Bitch. So. Meinung zu Kiss hab ich auch nie wirklich was damit anfangen können. Ich weiß schon, Kiss, AC/DC und diese ganzen Bands und so haben eigentlich so Sachen, wo man immer sagen muss, wow, geil, ja, die sind super. Nein, sind sie einfach nicht. Nein, sind sie einfach nicht. Sie sind einfach bloß alt, that's all. Kein Mensch juckt das heut. Ich kann einfach nichts damit anfangen. Das ist alles. Das ist alles. Was sei. Volbeat hört sich für mich, Volbeat ist für mich auch so was, da hört sich alles wie ein Lied an. Das ist für mich ein langes Lied, Volbeat. Hört sich alles gleich an, da kann ich die Lieder nicht unterscheiden. Außer zwei, drei. Was sei nicht. Hör dir mal Killers with the Cross an. Was ist das? Kenn ich nicht. Ich darf jetzt auch gern Musik schnell einspielen und so, aber dann wird sofort wieder das Video geclaimed und gestriked und was weiß ich was alles, weil mit Musik verstehen sie überhaupt keinen Spaß nicht. Kenn ich noch nicht einmal. Marilyn Manson, da ist noch jemand, der auf den Manson abfahrt. Da hab ich mir lustigerweise erst vor diese Woche, letzte Woche und übers Wochenende viel Interviews und Konzerte von früher angeschaut über den Manson. Weil's mich interessiert hat, so, was tut der eigentlich heut? Hat ein neues Album gebracht und hat ein neues Cover gebracht mit, ich glaub, es ist Johnny Depp, nee, Johnny Depp-Lied, Alter, Johnny Cash-Lied, Alter. Da, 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 gonna cut you down. Ich weiß nicht, wie's heißt. God's gonna cut you down wahrscheinlich. Er kann's noch. Ein Mister Manson kann's noch. Natürlich schockt ein Marilyn Manson keinen mehr, so wie vor 20 Jahren. Und ja, den hab ich auch schon live gesehen. Zweimal sogar. Auf einem Einzelkonzert und einmal im Rock im Park. Immer noch geil. Immer noch geil. Ein Manson kann's immer noch. Find ich stark. Ja, mit sowas bin ich auch groß geworden. Sweet Dreams von Manson, geil. das ganze Hollywood-Album hab ich ziemlich gefeiert. Das war ziemlich geil. Duality von Slipknot, selbstverständlich. Selbstverständlich. Ja. Was hör ich momentan? Heit hab ich zum Beispiel was entdeckt. Heit hat Spotify, da bin ich richtig fasziniert drüber. Spotify ist da wirklich immer wieder mal ziemlich schlecht, aber auch ganz oft ziemlich gut. Wie heißt das Ding? Bei genau deine Musik. Dein Mix der Woche. Und das hör ich mir in der Arbeit an, da hab ich das Headset auf und dann lass ich das einfach durchlaufen, weil das läuft dann. Und immer wieder ist dann einmal was dabei, da wo ich dann so schau, wo ich dann nachschau, boah, leck, was ist das, weil es geil. Und da war heit an diesem Tag, war da was dabei, und zwar, das sag ich euch, das könnt ihr euch anhören, feier ich momentan stark, feier ich stark. Und zwar, wie heißt's? Aranda, also Aranda, mit A überall, so wie es grad schmeckt, so heißt die Band. Und das Lied heißt Why You Wanna Bring Me Down. Zusammengeschrieben. Why You Wanna Bring Me Down. Ja, mag ich. Gefällt mir, gefällt mir gut. Ja, hat die Stimmung des Tages getroffen. Mag ich. Mein Viertel, meine Gegend, mein Baumwollfeld. Voll Depp. Der Crafter 3110. Kennst du en Spliff? Nimmer persönlich. Ich bin mir auch ziemlich sicher, dass er mich nimmer kennt. Ich weiß, ich kann's nicht sagen, keine Ahnung. Aber ich bin mit dem Spliff, mit dem DJ Spliff, der offensichtlich der DJ von Dicht und Ergreifend ist mittlerweile, wie soll ich sagen, schon bei uns damals im Alcatraz in Hip-Hop-Keller mit hinten eingegangen. Das ist lang her. Massiv lang her. Lass das einmal gepflegte 15 Jahr her sein. Das glangt gar nicht. 17 Jahr, keine Ahnung, da waren wir alle noch bei Doppel D. Und Herr DJ Spliff, es war immer cool da unten und so weiter und ich kenn dich nicht, dass ich da irgendwas sag, aber ganz ehrlich, Doppel D ist die größte, langweiligste Scheiße, die wir damals schon gehört haben. Seid's mir nicht bös. Ich glaub, das war mit Monaco F und mit ihm, das war so madig, Alter. Seid's mir nicht bös. Aber ja, brr, da beitelt's mir direkt da, Alter. Da beitelt's mir direkt da. So, was haben wir da? Battle Beast, was bin dein Jahrgang? Umpa Lumpa, ja, der wahrscheinlich. Wir haben halt wahrscheinlich relativ gleich alt, wenn du der Einzige offensichtlich von 800 Leit bist, der den Satz, meine Flows, wie er jetzt trifft als allererstes, schwule Crews vollenden kannst. Dann kann das gut, weil heit befasst sich da damit keiner. Kann man das heit eigentlich noch irgendwo anhören? Kann man sie? Kann man sie? Gibt's LMS, Pimp Legionär, den ganzen, das Krematorium, Alter, Kool Savas und Taktlos. Alter, der Taktlos war ein Gott. Hä? Takti, Takti, der letzte tighte Nigga. Oh Gott, jetzt bin ich wieder aus dem Leben gebannt. Ja, er hat das selber gesagt. Das ist ein Zitat, Brudi. Brudi, Zitat. Ich kann nix, ich kann nix mehr. Ich kann nix mehr. Kann man sich das heit eigentlich noch anhören? Ich weiß es nicht. Warte mal. Lutsch mein, gib mir mal Spotify, Lutsch mein Ranz gibt's von White Hitty. Ja, genau. Oder auch nicht. Weg damit. So. Wo haben wir? Call of Duty Modern Warfare. Ich weiß nicht, was das soll, aber das spielen wir am Mittwoch übrigens. An euch alle. Ja, hoffentlich ist mein Finger bis dahin fit, weil sonst krieg ich einen Schlaganfall. Wir spielen am Mittwoch Modern Warfare. Community zockt. Jeder darf mitspielen. Das Ganze geht Crossplay, plattformübergreifend. Jeder darf mitspielen. 20 Leut gehen maximal in so eine Gruppe rein. Dann spielen wir einfach. Takti der Blonde. Der Takti der Blonde. Den gibt's echt auch immer noch. Herr Angerer! Ich kann bitte nichts mehr lesen. Der Herr Jodl schreibt, Motörhead war noch am letzten Konzert dabei. Ja, Respekt. Motörhead ist auch so eine Band, die alle feiern, außer ich. Ich sitz da und denk mir so, ja, Motörhead ist auch ein langes Lied. Das ist Motörhead in a nutshell. Kann ich nichts anfangen damit, wenn's euch taugt, wunderbar, ich mag's nicht. Der hilft nicht. Ja, oder, der Herr Angerer, jetzt pass auf. Merci für deine Donation, Brudi. Herr Angerer, auch merci an die Donation, ich lese vor. Hey Birger, eine Frage noch, was hältst du von Leuten, die sagen, sie hören Deutschrap, haben aber noch nie was vom Kolle, Savage, Fler. Savage sagt jetzt auch mir nix. Und ich bin dabei seit 20 Jahren. Fler ist einfach nur Kacke, aber ist egal. Dad mir sagen, dass ich da auch alle kenn, aber so halt die Klassiker, Mittelfinger hoch, Mona Lisa und keine Ahnung, Warum bist du so nur zum Beispiel. Ja, also ganz ehrlich, wer en Kollegah Wer noch nix vom Kollegah gehört hat, egal ob er sich mit der Musik auseinandersetzt oder net, der wohnt halt, weiß ich net, wo der wohnt. Auf'm Mond, unter'm Staa, im Marianengraben drunter vergraben, keine Ahnung. Beim Kollegah kann ma aa sagen, was ma will. Ja? Keiner haut dir im ersten Moment unverständlichere Metaphern um die Ohren wie der. Und Wortspielchen. Keiner. Keiner. Kratzt bei uns im Deutschrap aa keiner aa nur ansatzweise ani. Keiner. Zu Recht darf sich der Mann neuer King of Rap nennen. Darf er. Muss ma ihm lassen. Ob ma'n mag oder net, scheißegal. Der Giddy, vergelt's Gott für den Zwickel, Brudi. Weizen ins Gesicht, beste Scheim. Weizen ins Gesicht, ist das net Bibo? Ist das net Weizen ins Gesicht? Aber die heißt doch anders, oder? Die heißt doch, es gibt nix Besseres wie was Gutes. Bin mir net sicher. Bin mir net sicher. Schau dir mal das neie Video von der PNP an. Ich weiß net, wer PNP is. Hört's mal bitte endlich auf mit scheiß Dicht und Ergreifend, ich kann's nimmer hören, weil die in dieser Rap- und Hip-Hop-Szene nichts verloren haben. Nichts. Null, nada, niente. Die dreckslangweilige Scheiße, diese Kotze. Is wahrscheinlich net. Wahrscheinlich sind's live saugeil, ist mir scheißegal, ich hass einfach. Ich hass einfach aus Prinzip. So. Kennst die Filmreihe Stirb langsam? Ich hab doch grad erzählt, aus den 90ern, natürlich kenn ich Stirb langsam, ne? Aber nach dem dritten Teil gibt's für mich keinen Stirb langsam mehr. Stirb langsam 1, 2 und 3. Nice-Dinger. Alles hinten noch weg. Brauchen wir net, brauchen wir net. Kein Mensch möchte den alten Mo ansehen da. Was, Stirb langsam 4, fürchterlich. Stirb langsam 5, noch fürchterlicher. Gibt's da noch einen? Das hab ich gar nicht mehr mitgekriegt. Ich bin also ein bissel der Meinung, dass die aktuelle Filmszene, Hollywood im Allgemeinen, und auch die Gaming-Szene langsam so ein bissel ein Problem kriegt, weil nix Neues mehr kommt. Und auch überhaupt nix mehr Neues kommen kann. Kennst du Metzger Anthem vom Kisti? Ja, natürlich. Der Kisti hat mich damals zu dieser Musikzeit auch einmal gefragt, ob ich mit ihm was machen mag. Das war so, war cool gewesen, war cool gewesen. Das hat sich dann irgendwo im Sand verlaufen, weil ich halt auch nix mehr gemacht hab dann. Da hab ich zum Beispiel, da hab ich das Backernlied gemacht, das, was ich euch vorher grad gezeigt hab, und das hat der Kisti gesehen, dann hat er mir geschrieben. Der Kisti ist übrigens, schade, dass er schon lange nicht mehr im Stream war, aber der interessiert sich auch nicht mehr für mich. Warum auch? Was ist mit meinem Herrn Pelle Moses P., Metalhead? What? Mit dem Herrn Pelle Moses P. Gehört, aber ich kann grad keine Musik zuordnen. Kann ich nix, weiß ich nicht. Kann ich nicht, aber danke dir. Wo waren wir? Kisti. Dann hat er mich gefragt, ob wir was miteinander machen. Das war mit mir, ich hab die Aufnahme auch noch irgendwo. Die zeig ich euch jetzt. Die zeig ich euch, oh, jetzt kommt aus dem Nähkästchen, oder? Das, glaub ich, hab ich nämlich noch. Jetzt pass auf. Also gehen wir jetzt Musik. Pass auf. Möcht's mal unfertige Sachen hören? Jetzt wird's peinlich. Jetzt, ja, Brudi, jetzt wird's peinlich. Brudi, jetzt wird ganz schlimm. Ich hab da ein Lied, das heißt 99 Halbe. Das hab ich angefangen, nie fertig gemacht. Ich bin der Meinung, dass das eine der geilsten Hooks ist, die ich jemals gemacht hab. Aber ich krieg ums Verrecken keinen Verse-Part zusammen. Oder zweimal 16 Zeilen, sonst, damals schon nicht, ja. Und dann hab ich's einfach liegen lassen. Jetzt pass auf. Jetzt machen wir Audition auf da. Machen wir auf. Habt ihr schon Bock zum Hören? Nicht, dass jetzt da irgendjemand mit irgendeiner Scheiße, Dings und dann, ja. Alter, warum? Nein, nur fünf zurück, was hältst du vom Finch asozial? Wer wohnt denn, Alter, warum geht denn der Chat so ab? Was ist los mit euch? Jetzt chillt's einmal. Zurück in die Zukunft, Birger Meinung zu Rhythmus meines Lebens. Von Kool Savas. Ist gut, ist gut. Ist nicht der typische Savas, wie ich ihn liebe, aber es ist in Ordnung. Kennst du Hämatom? Ja. Kann ich so damit. Kann ich so damit. Alter, was ist los jetzt mit dem Chat, Alter? Oder? Da hast vor 2 Jahren schon mal erzählt von 99 Halbe. Noch nix weitergegangen. Ja, da hab ich mich nie wieder hingesetzt und irgendwas da damit. Kennst du Attack on Titan? Ja, kenn ich. Steel Panther. Steel Panther ist schon wieder so verrückt, dass es schon wieder geil ist. Was ist denn los mit dir? Ja, allein das müsst euch eigentlich schon sagen, dass ich einen Kollegah kenn. Ja? Kennst du Anstaltskinder? Nein, kenn ich nicht. Fast and the Furious finde ich eine ganz furchtbar beschissene Scheiße, um ehrlich zu sein. Kennst du Rambo? Natürlich, ich bin mit einem Sylvester Stallone und einem Schwarzenegger in einer Primetime groß geworden. Natürlich kenn ich das. Stirb mal schnell langsam. Hey, Alter, was sagst zu Shadowlands? Oh, stimmt, das war ja, fuck, Alter, das war ja BlizzCon, Brudi. Alter, ich bin das ganze Wochenende bin ich da und hab BlizzCon-Videos angeschaut und was weiß ich was alles, weil ich bin ja nicht bescheuert und zahl 40 Euro fürs Blizz-Ticket. Bist du deppert? Diablo fucking 4, Alter. Ah, wie ich den Trailer gesehen hab, hab ich mir erst mal gedacht, muah. Aber je mehr, dass ich mich damit auseinandersetze und mir die Gameplay-Szenen zum 1 Millionsten Mal anschau, desto skeptischer wir ich, weil das im Prinzip nix anderes ist wie Diablo 3, bloß in einer anderen Grafik. Und ganz, ganz, ganz geringfügig einfach anders. Das ist im Prinzip dasselbe Spiel, eins zu eins, und es hat keinerlei neue Spielmechanik, aber null. Also null, null. Brauchen wir nicht schmatzen. Schaut geil aus. Es ist blutig wie die Hölle. Druide, geil. Was allerdings wahrscheinlich heißen wird, dass wahrscheinlich kein Totenbeschwörer kommt, weil der Druide schon die Minion-Class ist. Und so weiter und so weiter und so fort. Da bin ich traurig, Alter. Da bin ich traurig. Ich freu mich natürlich drauf. Was ich von dieser World-Boss-Kacke halten soll, weiß ich nicht, aber ist ja wurscht. 99 Köwe, 99 Köwe, was Brutales jetzt, 99, so, ich wollt's durchhören. Der Chat hängt so weit nach, was ist denn da los? Zuletzt verwendete Dings, Gustl, Gustl irgendwas, How to Burger, Gustl Einsatz, How to Grillen, Sound, Add-on, Sprache, Gustl, scheiße, muss ich doch anders suchen. So, Moment, ich hol's. Nein, nicht Alter Bridge. Was ist denn mit Alter Bridge, Alter? Alter Bridge ist übrigens bombengeil. Wer Alter Bridge nicht kennt, sofort anhören. Wer Metal mag und Alter Bridge nicht kennt, halt die Fresse, weil's keine Ahnung hast. So. Wo haben wir da? Hier, Birger. Birger. So, dann kommt jetzt mal eine unfassbar lange Dings. So, ich hab auch noch ein Lied, das heißt Hirn aus. Das kennt auch fast keiner. Das war, meines Erachtens war das das beste Lied, das ich jemals gemacht hab, weil das so richtig geil zum Umeinanderspringen ist. Aber da hat mir derjenige sein Beat nicht verkauft und darum hab ich's nicht auf YouTube laden können. Das war ein bissel traurig. Jetzt pass auf, hören wir uns mal Hirn aus, so? Hören wir uns Hirn aus an. Hirn aus ist gut. Pass auf, Birger, Hirn aus. Achtung! Heit sei kei Ausred, jetzt wird ausnahmslos gossen. Und wer freiwillig en Fahrer macht, wird auf der Stell erschossen. Uff, geht's Hirn aus! Spring dir deine Haxen blutig, sauf dir dei Birn blau. Am Wochenend ist keiner würdig, schalten wir uns das Licht aus. Wird schon passen, ich glaub, dass gut wird. Und wenn nicht, dann mach ich mir ein Bier auf. Uff, geht's Hirn aus! Spring dir deine Haxen blutig, sauf dir dei Birn blau. Am Wochenend ist keiner würdig, schalten wir uns das Licht aus. Wird schon passen, ich glaub, dass gut wird. Und wenn nicht, dann mach ich mir ein Bier auf. Freitag, 6, Arbeit gehen. Fahr ma heim! Endlich Wochenende, Partytime und zuerst nix da. Heit zaubern wir mit 2,6 ein, einen Kasten Bier und Wodka-Boot. Bam, in your face. Biatch, das mir auf Saftteil, kannst du sauber in Tor schmieren. Dann gehen wir vom Vorglühen, erst einmal sauber vorglühen. Das heißt, 5 halbe zwitschern, bevor wir noch 5 halbe zwitschern, weil wir mir in Bayern bloß mit 10 halbe der Fotzen fit sind. Und wenn's ausgeht, sind alle so traurig, traurig. Dann saufen wir einen Schnaps und nu ist es flauschig. Und miteinander, weil noch so richtig grad aussieht, dann trinken wir heute 4 Meter lange Bierpong aussehen. Kotzen, kacken, rotzen, packst sauber unter den Tisch latzen. Im Bumsen ist nichts peinlich, außer mit die Echsen schmatzen. Obwohl im Rausch ist eigentlich alles erlaubt. Ja, genau. Und wenn's einmal nicht so läuft, dann mach ich mir halt die halbe auf. Uff, geht's Hirn aus! Spring dir deine Haxen blutig, sauf dir dei Birn blau. Am Wochenend ist keiner würdig, schalten wir uns das Licht aus. Wird schon passen, ich glaub, dass gut wird. Und wenn nicht, dann mach ich mir ein Bier auf. Uff, geht's Hirn aus! Spring dir deine Haxen blutig, sauf dir dei Birn blau. Am Wochenend ist keiner würdig, schalten wir uns das Licht aus. Wird schon passen, ich glaub, dass gut wird. Und wenn nicht, dann mach ich mir ein Bier auf. Stimmung saufen, bombengeil, Pegel steigt. Dauertanken und dann sauber unter Bierbank speien. Das ist der geile Scheiß, den wir heut gern tun. Na, wir gehen heut nicht einfach so nüchtern heim. Geschweige denn fort, so ein wenig Weißbeschiss hat noch keinem nicht geschadet. Und dann die durch. Aber wieder schön die weiche, leichte Wurscht. Jeden Tag danach kommt der Lindy Kackstift auf Besuch. Hallo. Aber du bist cool und saufst Cola mit Rum. Ich trink en Appletini und bin cooler als du. Ja, dumm, können wir sie aussaufen, mein Durst ist halt endlos. Jägermeister passt. Ich bin der Jägermeister Endboss. Und im Rausch kann's passieren, dass ich die dann furchtbar hau, solang du nicht, du Penner, das Weißbier aus der Plastikflaschen saufst. Und dann ist Sonntag, ich hab gehört, Mann, ich weiß nichts mehr von Saufen. Tja, Freund, so muss das Wochenende laufen. Uff, geht's Hirn aus! Spring dir deine Haxen blutig, sauf dir dei Birn blau. Am Wochenend ist keiner würdig, schalten wir uns das Licht aus. Wird schon passen, ich glaub, dass gut wird. Und wenn nicht, dann mach ich mir ein Bier auf. So, das war Hirn aus. Es ist interessant, wie viele Leute das doch kennen, obwohl das nie das Licht der Welt erblickt hat auf YouTube. Aber so viele Leute offensichtlich auf Soundcloud unterwegs sind, der harte Kern kennt halt die Lieder alle. Ja? Der kennt halt die Lieder alle. So, 99 Halbe. 99 Halbe, da gibt's auch Verse-Parts, die hat noch nie jemand gehört. Die sind auch so schlecht. Also die sind so kotze schlecht, Alter. Jetzt pass auf. Ossi-Fotzen haben wir noch. 5 Promille haben wir noch. Kennst des? Was is dann Kennst des, Alter? Da ham bloß Lyrics. Ja, Dreck. 90er, was is 90er? Time to Childish Musician. Ja, da hab ich mir schon Beats abgespeichert für neie Lieder. Hör ma mal rein. Musicians. You're children. You're all children. Frag mich net, weiß der Teufel, wo ich diesen Beat her hab, keine Ahnung. Gefällt mir. Da krieg ich direkt wieder Bock auf Musi mache wieder. Da krieg ich direkt wieder Bock auf Musi mache. Oh, da haben wir's Kiste-Feature. Kiste-Feature. Also es ist nicht gelogen. Das ist nicht gelogen. Bitte mit Cranky. Das war quasi ein Kollabo geworden mit mir, der Kisti hat mich eingeladen und en Cranky, ich weiß nicht, ob man en Cranky kennt, so wirklich bekannt, glaub ich, is er net, aber er is ein Spezi vom Kisti. Und das hauen wir jetzt einfach mal rein. Warte mal. Und da haben wir ein Instrumental. Es ist eigentlich für mich, für mein Musi-Scheiß, ein sehr, sehr rap-lastiger Beat, was mir eigentlich net so zusagt. Aber er wollt's halt so, dann passt man sich halt an. Ich weiß nix mehr davon, weder Text noch irgendwas, aber die hören wir mal rein. Okay, es ist das Instrumental, jetzt pass auf, bitte mit Cranky. Irgendwo, ich hab da, warte mal, damit ihr das seht, wie das bei mir ausschaut. Ich hab da, jetzt pass auf, Monitoraufnahme. So schaut das bei mir aus. Cam, der meiner. So, da hat er ewig lange Liste mit 100.000 Spuren aufgenommen und was weiß ich, was für ein Scheiß. Ich klick jetzt einfach mal irgendwo so. Ich bin die Wichter, Plattenbau-Gangster, der dei Bukkake-Fotzen kurz durch Double-Fisten schwängert. Fuck, Alter. Ich bin der Bukkake-was-Gangster, Alter? Jetzt schauen wir mal, ob das noch geht. Das wär das Allergeilste. Jetzt hören wir mal ganz rein. Wie sowas ausschaut. Was, that does not exist? Scheiß drauf, was does not exist, Alter. Jetzt pass Obacht. 10 is, is mir wurscht, Alter, das hören wir uns jetzt noch an. Check for updates, remind me again in 4 weeks. Arschlecken, Alter, das muss doch so auch gehen. Gibt's ja nicht. Jetzt warte mal. Jetzt warte mal. Okay, ihr dürft das auch gern sehen, da hab ich kein Problem damit. Das ist, da seht ihr, so schaut, so, das ist a Cool Edit Pro. Ich glaub, das Lied ist eine Quintrilliarde, das Programm ist eine Million Jahre alt. Mit dem hab ich aufgenommen. Warte mal. Jetzt am Teller kriegst. Jetzt bringt der Metzger da die Slacknis ans Mic. Guck mal. Pass auf, da ist sogar der Text vom Kisti drin. Pass auf. Ich bin ewig der Boah, Frau geht dahin, lang nimmer gesehen. Zwei Zwickel 21, über geht's gut. Servus. Servus zurück. Achtung, jetzt wird's krass, jetzt wird's total krass, Alter. Jetzt kommt was, das hat noch keiner gehört. World Premiere. Jetzt pass auf. Ich bin ewig der Gangster. Wahrscheinlich mehr der Gangster, weil die meisten. Mein Rap is dreckert, weil wenn's pennert aus beim Scheißen. Nicht zerfeselt Schwuchtel-Rapper, weil wenn ab so von einer Händel frisst, indem ich mir das fick und lieber bin, na, das ändert nix, ich kenn da nix. Kisti, an der Stelle übrigens, bitte, bitte, verklag mich nicht, weil ich das jetzt herzeig, das ist hoffentlich in Ordnung. Bitte, hört, geht's alle auf den Kisti, sucht's auf YouTube nach Kisti, hört sein Zeig an und sagt's, bombengeil, Alter. Kisti schaut nicht aus, als wär er ein netter Kerl, aber jedes Mal, wenn ich mich mit ihm unterhalten hab, der ist so lieb, der ist so lieb, dass du dich gar nicht mehr auskennst vor lauter Liebsein. Ich bin ewig der Gangster. Wahrscheinlich mehr der Gangster, weil dass ich stornert in am Keller sitz und du vor mit feuchten Weizenschorsch jetzt am Teller kriegst. Jetzt bringt der Metzger da die Slacknis ans Mic, kumm mal blöd, es kann sein, dass die der Brackel zerreißt, na gibt's a Hackel ins Kreuz. Um 5:30 in der Früh, da gibt's dann Schatz für die Polizei, also pack jetzt besser ein. Oida, glaub mir des, wenn's am Kisti gegen en Strich geht, dann das schlagt er die. Ich dau die Rasta selbst die Zodeln rasieren, na Kinder sind Sektenshit auf dem Klo propagieren. Bitte frag dich net warum, wenn's davor mal eine Hänger hast. Bitte frag dich net warum, wenn da keiner mehr glaubt. Bitte frag dich net warum, wenn's gefesselt auf mein Hänger hockst. Bitte frag dich net warum, geh, sei einfach stark. Denn ich bin ewig der Gangster, der um 5:30 en Stall ausmisst und danach die Hock in Wald eindrischt, bis kein Holz mehr gibt. Wenn 5:30, grad dann, wenn ich dei Alte fick, dass mir wieder alte Mille gibt, dass ihre Alte zieht. Die halt nix von dem Fliegersalz, was du Pseudos Snitch, bevor's mir watschen schnalzt, reiß ich mir lieber mein Kräutermix. Also was suderst du da von em Drogenzwang? Ein richtiger Hustler schustert sich halt selber sein Bange und sein Ofen zusammen. Es kammert mich so weit, dass ich der verdreckte Mutter diss. In jedem Dorf, wo's da heißt, hier so der Sepp ums Zutritt durchgefegt. Und dein Vater hat zugeschaut. Ah, scheiß drauf. Deine Mutter ist so forst, die troat sau, passt auf kein Wort. Und du Hurenbub glaubst, ich mach Witze, doch denkst du, du Wichser, der Klemmer, der Kiste und der Cranky, der Stadt mit der Schwester vertritt. Ja, das ist Gangster, du Pisser. Aber sorg dich nicht ein, wenn einer von die zwei Porter den Beil auspackt und dir den Arschloch aufreißt. Bitte frag dich nicht warum, wenn's da auf einmal eine Hänger hast. Das war jetzt der Cranky. Bitte frag dich nicht warum, wenn da keiner mehr glaubt. Bitte frag dich nicht warum, wenn's Quessel auf mein Hänger hockst. Wahrscheinlich, ich komm nicht mehr hin. Bitte frag dich nicht warum, gell, sei einfach stark. Okay, aber ich bin ewig der Plattenbau-Gangster, der dei Bukkake-Fotzen kurz durch Doppelfisten schwängert, bevor man mit deiner Goschner dermaßen rennt, dass der automatisch dein Behindertenausweis verlängert. Alter, kennst das? Kommt der Kiste Bier Spencer, lässt Tussis Foodlapperl aus dem Fenster hängen und schreien: Wupp, wupp, wir gehen mal Hähner sprengen, bis dass sie mal grad schauen, geschweige denken können. Normaler. Warum hört's jetzt auf? Alter, ganz ehrlich, für die Zeile muss ich mich, für diese Zeile muss ich mich selber loben. Moment. Mit deiner Goschner dermaßen rennt, dass der Mir fahren mit deiner Goschen dermaßen rennt, dass der automatisch dein Behindertenausweis verlängert. Mit deiner Goschner dermaßen rennt, dass der automatisch dein Behindertenausweis verlängert. Alter, kennst das? Kommt der Kiste Bier Spencer, lässt Tussis Foodlapperl aus dem Fenster hängen und schreien: Wupp, wupp, wir gehen mal Hähner sprengen, bis dass sie mal grad schauen, geschweige denken können. Normaler Schäner ist ein Kacke Verbrenner, und wenn's passiert, der ganze Homo-Gang im Tegernsee der Dränger. Ich sprei vom Weizen drinnen, du Mann, wirst das nimmer lernen, ohne dass der Mongo-Letschner bei mich gescheit am Boni schäbert. Da wundert sich ja jeder von den Plastikflaschenpenner, wenn's beim Kiste Bier Spencer hinterm Hänger hängen. Alter, ist das lang her. Ich kann mir an nichts mehr erinnern von dem Zeug. Das ist wirklich lang. Kiste, bitte, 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 sei mir nicht bös, dass ich das hergezeigt hab. Das wird schon einen Grund haben, warum das so nicht gekommen ist, keine Ahnung. Er hat mich damals nett darum gebeten, ob ich den Bock auf ein Feature hab, und dann haben wir das halt gemacht. Das hat's nie irgendwo hingeschafft, aber das ist ja wurscht. So, was haben wir noch? Also pass auf, da hauen wir jetzt schon noch was raus. Irgendwas finden wir schon noch. Boah, leck, weißt, was ich gefunden hab? Ein Kumpel hat mir, ich hab ja schon mal erzählt, wir haben ja mit Aggro-Rap groß geworden, ja? Da war ich 16 Jahre alt, Alter. Das ist 17 Jahre her, das war 2000, 2001 und da haben wir hochdeutschen Rap gemacht. Und jetzt pass auf, Alter. Scheiß komplett auf 99halbi, gib dir den, nochmal, ich wiederhole. Wer außerhört, wer ich bin, ist der Chef. Und das hören wir uns jetzt einfach, jetzt pass auf. Die erste Petrus, die erste Petrus. Ich bin tot. Das ist so, nein, nein, halt den nicht aus, halt den nicht aus. Halt den nicht, der mal lieber, halt den nicht aus. Halt den nicht aus! Halt, nein! Halt den nicht aus, Alter! Jetzt, wenn der andere noch einmal irgendeinen Scheiß von Dicht und Ergreifend schreibt. Ich hasse sie! In diesem Kanal wird's kein Dicht und Packenhausen geben! 99halbi haben wir gebraucht. Wo ist es? 99 Promille vielleicht? Ist es das vielleicht? Jetzt warte mal. Jetzt warte mal. Ich hab da vier Versionen. Ja, ihr dürft das gern sehen. Ich hab da vier Versionen davon. Da hören wir jetzt einfach ein. Ich hab keine Ahnung. Oh, leck, Alter. Also pass auf. Monitoraufnahme, Monitoraufnahme. So schaut es dann aus. Ja, wenn so ein Lied da ist und jetzt pass auf. Ich lass jetzt einfach mal laufen. Ich hab keine Ahnung, was das alles ist, aber da hören wir jetzt einfach mal grob rein und dann schauen wir. Fuck, jetzt ist da wieder irgendwo. Fuck, wie stell ich das um? Jetzt pass auf, der Ton, also der Audiokanal ist der falsche. Jetzt pass auf. Audiogeräte, Boxen, nicht Boxen, sondern nimm mal Index. Ja, okay, so. Nochmal Play, in der Hoffnung, dass geht. D' Leit sagen, ich hab e Bierproblem. Ich sag, ich hab keins, ich press 99 Bierle und du Kasperl net eins. D' Leit sagen, ich hab e Bierproblem, ich sag, ich hab keins, ich trink 99 Bierle und du Kasperl Pferdl net an. Dann sag ich: Ich hab a Bierproblem, ich sag, ich hab koans. Ich trink 99 Bierle und do Kasperl net ans. 99 Bierle. Nom, nom, nom. Und du kriegst koans davon. Frag mich für was, na, für die brotlos ahnungslosen Kasperl tut's das aus der Dosen, na. Alter, jetzt wird eigeeist, bis keiner mehr vom Fleck kommt. Du liegst nachts vor halb mit einem Schlaganfall im Eck. Ja, dumm gelaufen, sogar noch zu dumm zum Saufen. Is aber kein Wunder, was musst du an die Settinger zum Kaufen? Tut mir leid. Tut's net, aber wer den Scheißdreck sauft, der hat's kein Mack anderscht verdient. Drum seidl mer halt gern, bis uns der Verstand fehlt und die mag keiner da haben mit deinem Faxe von der Tankstell. Du wirst erst richtig eigesoffen, wenn's nüchtern nimmer klar siehst, dann bist bei uns erst angekommen, wenn d'Wirtin ebbs umsunst ausschenkt. Aussaufen möchtest, dann hock di zurück auf dein Hosenboden. Ich sauf di untern Tisch, bis du im Boden drin wohnst. Dann sag ich, ich hab a Bierproblem, ich sag, ich hab koans. Ich trink 99 Bierle und do Kasperl net ans. 99. Oder mir san mer Hacke, muss Leit sagen, is mer Sacke. Dann sag ich, ich hab a Bierproblem, ich sag, ich hab koans. Ich trink 99 Bierle und do Kasperl net ans. 99. Oder mir haben en Durscht und was Leit sagen, is mer wurscht. Herr Grotzer, vergelt's Gott. Ja, was sollst du sagen dazu? Also, man hört das, dass das unfertig ist, ja. Das da, der Teil da herum zum Beispiel, der ist einfach hingeschissen. Also der ist halt nicht fertig. Und der Teil da, wo ich da, das ist kein Gesang, nicht, das ist einfach nur einrotzen, weil ich irgendwas ausprobiert hab. So, jetzt haben wir da hinten noch irgendein Gesangklump. Schauen wir mal. Play. Was Preißengeschwell möcht's aussaufen, bis einer wohnt, ich sauf 99 Bierle und do Kasperl net ans. 99 Bierle. Om nom nom. Der totale Blödsinn. Der totale Blödsinn. 99 Bierle. Om nom nom. Ja, irgendwie hab ich schon, jetzt, wo ich's nach 2 oder 3 Jahren mal wieder anhör und anschau, hab ich schon Bock. Irgendwie hab ich schon Bock, aber ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Ja, das war's. Keine Ahnung. Om nom nom. Was haben wir da noch? Moment, da haben wir noch einen Part. Es ist Freitag, 6, Norbert Tor, fahr mer heim! Ah, nein, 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 nein. Buh, da dreht's mir dermaßen Zehennägel auf, dass du sagst, gibt's das? Was haben wir da? Dann sag ich, ich hab a Bierproblem, ich sag, ich hab koans. Okay, das haben wir schon ein paar Mal gehört. Was haben wir da? Saufen möchtest, dann hock di zurück auf dein Ah, das ist Offbeat. Offbeat, scheißegal, drauf geschissen. Wir haben schon überzogen. Wir haben schon eine Viertelstunde überzogen. Fix, Mario, Alter. Om nom nom. Passt zu dem aktuellen Country-Rap-Stil. Bock auf MW. Super nom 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 nom. Airbus, wie heißt das Programm? Bitte um Antwort. Das Programm heißt Adobe Audition. Und kostet selbstverständlich was, ja. 80.000 Abo-Special. Alter, da muss ich mich schicken, Alter. Spinnst du? Schau bitte das neue Video von der Passauer Neuen Presse auf YouTube. Warum? Um was geht's da? Birger, herzlich gut. Ja, weißt, dieser Zuspruch von euch, der ist natürlich schon auch sehr förderlich. Dass ich das irgendwann einmal fertig krieg. Ob ich das aber nochmal in dieser Qualität momentan so hinkriege, bin völlig außer Übung, weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Und das andere Programm heißt übrigens Cool Edit Pro, das, glaub ich, kostet noch nicht einmal mehr was. Das hab ich mir gekauft vor 15 Jahren, 18 Jahren, das kostet dann nichts, der Schund. Ja, was soll ich sagen? Jetzt irgendwie, oh, no, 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 no. Bitte vervollständigen. Ja, нахуй, блять, блат, баран. Keine Ahnung! The Who, was mein ich mit The Who? Moped, wie schlecht singst du? Wie schlecht ich sieg oder sing? Singe massiv schlecht, sing noch viel schlechter. Ja, was soll ich jetzt sagen? Es ist Viertel nach 10. Kinder, jetzt ist einmal Ruhe. Jetzt ist einmal Ruhe. Ja, jetzt gehen wir ins Bett. Jetzt haben wir massiv überzogen. Ich wollte eigentlich um halb 10 aufhören. Fucking Rap-Shit, Alter. Schauen wir mal, vielleicht befasse ich mich tatsächlich einmal damit. Ich möchte eigentlich meine ganzen Lieder, die ich bis jetzt hab, auf akustische Musik umgestalten. Mit Akkordeon und Akustikgitarre und einem Gajong und so, aber dafür brauch ich einen Haufen Leute und ich weiß nicht, wo ich die finden soll. Und ich mag nicht, nicht jetzt falsch verstehen, ja, ich mag jetzt nicht mit 12-jährige Leut in der Band irgend sowas machen, sondern ich brauch Musiker. Ich benötige Musiker, die Ahnung von der Materie haben. Ja, ich kann A bissel Gitarre spielen kann ich noch. Ich kann's so wieder lernen, wenn's so weit is, aber ich bin der Blödelmann, ja? Ich stell mich auf die Bühne, mach den Blödsinn. Den Blödsinn. Musizieren ist eure Aufgabe. Wer hier massiver Musiker ist, bitte melden, danke. Weil übrigens, hammer mir Beatbauer? Hammer mir Leit herin, die wirklich ernsthaft Beats bauen können? Falls ja, bitte melden, danke. Jetzt geht er zur Birgerin, go flennen. Natürlich, hallo? Aber mim Finger geht's besser. Dem geht's besser. Am Mittwoch gibt's Modern Warfare. Ja, jeder kann mitspielen. Crossplay, Xbox, PlayStation, PC. Da hau ich so aufs Maul, dass du wisst, wie's heißt. Hast du ein anderes Mikro geschrottet oder warum redest du mit deiner Brille? Nein, das hab ich nicht geschrottet. Das ist, weil wir mir heut VR gemacht haben und das kann ich nicht mehr umstellen, während der Stream läuft. Deswegen muss ich da so reischmatzen. Also irgendwann kommt die Musik wieder, ja. Da kommen die alten Sachen, kommen wieder, ja, weil die kennt die breite Masse meiner Community einfach nicht. Der harte Kern schon, ja, die, wo immer im Stream da sind, die, ich sag jetzt mal 1000 Leut, 2000 Leut, 3000 Leut, aber meine Community besteht ja nicht bloß aus 3000 Leut, sondern mittlerweile wohl aus 80.000. Ja gut, mit 20 Prozent Schwund muss man rechnen, also reden wir mal von 50.000. Und die kennen das halt nicht. Ja, das heißt, die Musik kommt irgendwann wieder. Ob neu oder ob so, wie es ist und war, weiß ich noch nicht. Ja. Zefix, am Mittwoch hab ich Spätdienst. Gitarre mach ich. Herr Wagner, ganz ehrlich, wenn wir mir Leut haben, die Beats bauen können, die vor allem Musik am PC produzieren können, ja, sowas tät ich suchen. Das Einzige, mit was mich ich in meinem Leben noch nie befasst hab, ist, wie man in der Früh am Klo. Was heißt bitte, ich bin Musiker? Ja, was soll ich jetzt sagen dazu? Ich brauche Referenzen. Ja, ich bin auch Musiker. Ja, ich hab zum Beispiel einen Ordner mit 5 Millionen angefangenen Liedern, da wo ich irgendjemandem irgendwas zeigen kann und kann sagen so: „Hey, schau her, ich hab schon mal Musik gemacht, sag was dazu, wenn's dir taugt, geil, wenn nicht, dann leck mir am Arsch.“ Wenn irgendjemand da ist, der Musik produzieren kann, wo ich mich zum Beispiel noch nie damit auseinandergesetzt hab, ist, wie man Instrumente aufnimmt, dass sich die richtig gut anhören, dann lasst es mich wissen. Ich bin an einer Zusammenarbeit tatsächlich eventuell interessiert. Wenn das serious shit ist. Ich hab jetzt keinen Bock, verzeiht mir jetzt, wenn ich jetzt so ehrlich und direkt bin, ich hab jetzt keinen Bock auf irgendeinen Kiddie-Scheiß, der seit 2 Wochen ein Mikrofon daheim hat. Für sowas hab ich keine Zeit nicht. So leid's mir tut. Cajon kann ich spielen, also Schlagzeug. Wenn du an den blauhaarigen Musiker namens Rezo schon mal, ja, ich kenn den Rezo, wer kennt den Rezo nicht? Geht das mit One Week dann über Discord? Ich komm, ganz wichtig, ich komm, wenn wir mir Modern Warfare miteinander spielen, nicht mit 10 Leuten ins Discord. Das haut nicht hin während dem Stream. Aber wir spielen miteinander, so wie wir es mit TFT gemacht haben, so wie wir es in FIFA gemacht haben und so weiter und so fort. Daniel Mautner, kein Caps Lock, tatsächlich eventuell. So. Beats bauen und produzieren, hab ich vor ein paar Jahren mal gemacht. Ja, das ist, ich auch. Ich auch. So weit bin ich selber auch. Aber ich brauch jemanden, der das vielleicht wirklich macht. Da muss ich vielleicht die Ansage, muss ich vielleicht einmal machen, wenn nicht drei Viertel schon im Bett ist. Wend di doch an den Ecki, der hat eine Band. Die kenn ich sogar. Das ist bei uns in BC. Da kenn ich alle, ja, nicht alle Mitglieder, aber ich kenn den Sänger, kenn ich, das ist der Bruder von einem alten Arbeitskollegen, und den Ecki kenn ich dadurch natürlich auch. Der Ecki war bei mir mal der Emo-Mann. Wer den Emo-Mann nicht kennt, suche in meinem Kanal nach Emo-Mann. Mehr Musik ist, oh, nom, nom. Aufnehmen, schneiden und abmischen kann ich. Bin serious? Meerbeckaffe? Serious? Ich bin gut in Texte schreiben und reimen auf Boarisch. Ja, dann her mit die Texte. Wenn sich da wirklich jemand bei mir melden möcht, dann schickt's mir Sachen, die ihr schon mal gemacht habt. Ja, dann reagier ich drauf. Ich kann mir jetzt schon vorstellen, dass mein Postfach wieder total übergeht mit: „Ja, ich kann Schlagzeug spielen“, und dann, ja, mach mal. Bum, tsch, bum, bum, tsch. Ja, das kann ich auch! Was hältst du von Tatwaffe? Kenn ich nicht. Birger, der Meerbeckaffe, ist da einer. Ja, schauen wir mal. Mister Meerbeckaffe, bitte melden. Serious. I'm serious. Aufnehmen, schneiden, abmischen kann ich, bin Tontechniker. Genau so was ist im ersten Moment mal etwas, was ich such. Das ist brauchbar, kann man brauchen. Jetzt brauch ich bloß noch jemanden, der Beats baut. Und der muss das nicht umsonst machen, ja? Das ist mir auch klar. Aber was ich zum Beispiel net kann, wo ich kei Zeit mehr hab, dass ich mich damit auseinanderfass. Ja, ich kann auch die Grundlagen eines Beats bauen. Ja, grundlegende Drums et cetera. Aber das ist dann irgendeine 0815-Scheiße und ich brauch was, was außersticht. Ja, ich möcht was Besonderes machen und net den 0815-Scheiß, den ja jeder, der mal „Ich rapp jetzt mal ein wenig im Internet“ hat. Ich will bestimmte Dinge. Und da brauch ich jemanden, der das kann. Dem ich sag so: „Alter, ich möcht jetzt den Ton so, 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 so“, und dann baut er das um und dann ist es gut oder net. Ist das Remix schon vorbei, oder wie? Na ja, ja, jetzt ist es vorbei. Discord, das kann ich ganz gut. Mehr hab ich auf, erst Dicht und Ergreifend. Mein Herz mir jetzt bitte net, ich glaub, der Dicht und Ergreifend Scheiße, ich kann's nimmer hören. Ich kenn Dicht und Ergreifend und ich mag sie nicht und ich mag auch nicht drüber reden und überhaupt und sowieso. Ja. Wo soll ich mich dann melden? Wo du willst. Discord, Facebook, whatever. Wenn du nix davon hast, dann haben wir ein Problem. Dann haben wir ein Problem. Mehrweg schreibt nein. Ja, wo denn dann? Das 10 Jahre alte Video vom Emo-Mann ist brutal, Alter. Da hab ich nicht mehr einen Bart gehabt, da ist mir gerade erst gewachsen. Ja, Herr Meerbeckaffe, schreiben Sie in den Chat hinein, wo wollen Sie sich denn melden? Ich weiß auch nicht. Ich kann jetzt da nicht meine E-Mail-Adresse geben, das geht nicht. Das geht schon, aber na. How about no? Liest du wirklich die Kommis von YouTube auch oder nicht? Natürlich lese ich die Kommentare von YouTube. Also Kommentare unter Videos hab ich alle gelesen. Alle 50.000. Gibt's am Mittwoch wieder einen? Was gibt's am Mittwoch wieder einen? Ein Stream, ja, natürlich, mit Modern Warfare. Was hast du in der Ausbildung beruflich gemacht? Ich bin Mediengestalter. Nachricht auf Discord geht nicht durch an dich. Dann schreib einfach im offiziellen Chat und markier mich. Ich adde die dann als Freundesanfrage und dann hat sich das erledigt. Ist das ein Deal, Herr Meerbeckaffe? Kann ich Motorrad fahren? Können ja, dürfen nein. Kannst mal den Gimmer aus der Schweiz anhauen. Der hat mindestens 12 Millionen Beats auf Halde. Ich weiß nicht, wer der Gimmer ist, aber Schweizer gefällt mir. Schweizer ist ein Guter. Schweizer muss ein Guter sein. Ja, der macht das mit Sorgfalt. Frag an Tuboke. Ich weiß nicht, wer der Tuboke ist. Kiste sein YouTube-Channel, wie heißt der? Ich weiß nicht. Kiste? Kiste einfach wahrscheinlich, weiß ich nicht. Aber vielleicht ist er auch beim Bibo mittlerweile dabei, keine Ahnung. Heute war wieder ein geiler Stream. Das freut mich sehr. So geil war er nicht. Ich hab mir die Händ fast gebrochen. Also, wenn du einen Elektriker brauchst, ja, wenn ich einen Elektriker brauch, dann ja. Mediengestalter, cool, ich bin gelernter Drucker. Echt? Kann man das noch lernen? Ein Drucker, kann man den noch lernen? Der war damals, wie ich gelernt hab, schon beim Aussterben irgendwie. Aber Digitaldruck und so weiter stirbt ja nicht aus. Also kann man Modern Warfare auch auf der PS4 mitspielen. Jawohl, Herr Even, kann man. Und auch auf der Xbox. Was hältst du von Capital Bra? Dreck. Bullshit. Einfach nur ein künstlich in die Höhe gehypter Müll. Hör dir an Lindemann und Haftbefehl Mathematico bitte. Mach ich. Haftbefehl mag ich tatsächlich. Obwohl's der total krasse Habibi-Gangster ist, aber ich mag seinen Aslak-Slang. Weil der so übertrieben ist, dass es schon wieder geil ist. Der Schweizer wird auch ein Geld, was, ein Geld haben. Ja, wird er auch haben. Der wird mir seine Beats nicht schenken. Hab ich wie ein Blödschmerz geschrieben. Passt. Herr Meerbeckaffe, passt. So, und jetzt verabschiede ich mich. Es ist fast 10:30, Kruzifix, ich muss ins Bett. Ich schwitz wie ein Drecksau, mein Finger tut weh und alles ist zum Kotzen. Ja, was soll ich sagen? Leute, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen und für die Geduld und für das Verständnis, dass ich nicht mehr weitergespielt hab. Wir sehen uns am Mittwoch, 20 Uhr, 20 Uhr mit Modern Warfare und dann schieß ich euch ordentlich in die Fresse. So. Ich kann Brezen salzen und Blätter herren. Ist denn das heutzutage gar nichts mehr wert? Oder gib doch mal meinen Kanal und dann frag das nochmal. Ja, ich wünsch euch was. Schlaft's gut. Danke fürs Zuschauen, danke für die Donations, danke für die ganzen neuen Mitglieder, für die ganzen alten Mitglieder, für die Leute, die wo schon über ein Jahr dabei sind und für alle Likes und für alle Comments und fürs Maten. An die Musiker unter euch, nicht wundern, wenn ich nicht sofort zurückschreib, ja, das tu ich nie. Noch dazu das mit der Musik, das geht jetzt auch nicht von heute auf morgen, ja? Muss man auch mal verstehen. Dann wünsche ich euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch, 20 Uhr mit der Modern Warfare, ne? Und jetzt haut euch verdammt nochmal rein, Kruzifix, gute Nacht. Habe die Ehre.